Ja, grüß euch benannt und einen Sakrischgurden. Jetzt Kasperl. Ich bin ganz ehrlich, ein kleines bisschen reizt mir, dass ich das angefangen habe jetzt mit dieser Geschichte. Da ich wieder gesehen habe, war lecker. Gestern über 1,5 Stunden für eine halbe Stunde Rohmaterial. Aber wir machen weiter. Hier haben wir jetzt gerade bloß noch ein bisschen hier bei Inge nochmal im Stream da angeschaut, weil Cyril und Hank und der Laubsägenmann waren da in dem TikTok-Stream. Keiner war wohl nicht dran, ich habe bloß die letzten 10 Minuten gesehen. Es ist inzwischen, glaube ich, ziemlich klar zu sagen, dass hier der Stream von dem J-Love oder wie er heißt, kein Safe Space mehr für Rainer ist. Weil da ist halt jetzt einfach massivst einfach bloß noch vom Leder gezogen worden über Rainer. Und das hat meiner Seele gut getan. Außerdem habe ich Grüße ausgerichtet über Serial und der Laubsägenmann hat gesagt, er küsst mein Herz. Also mein Herz fühlt sich sehr geküsst gerade. Ein sehr schönes Gefühl. Nichtsdestoweniger, ja, wir haben diese Scheiße hier noch nicht durchzuziehen. Das sind jetzt noch, ja, 1,75 Stunden knapp. Ja. Ja, dann bleibt mir nicht viel anders zum sagen, außer hockt euch her, sagen wir mehr, reißt euch eine halbe auf oder 2 oder 3, je nachdem, wann ihr euch das anschaut. Wir gehen ja zurück in diesen Stream. Ne? Ich habe nimmer ganz auf dem Schirm, wo wir gestern aufgehört haben. Wir gehen es einfach wieder rein. TikTok oder auf Twitch oder auf Twitter oder auf YouTube oder sonst wo. Diese Sachen. Sinnlose Aufzählungen, da fühlt man sich doch gleich wieder. Da kommt, also man hat keine Ahnung mehr, aber man kommt gleich wieder rein. Ja? Und dann, ach ja, es wird einfach mal wieder irgendwas schwadroniert und irgendwas aufgezählt, bloß damit die Luft scheppert. Wissen wir Bescheid, sind wir bei Rainer Winkler. Werden doch schon seit 10 Jahren gefaked. Das heißt doch nicht, dass ich das gewesen sein muss. Rainer, das wird alles nicht gefaked. Ist klar, es hat immer mal wieder Sachen gegeben, die gefaked wurden, aber der Großteil ist halt tatsächlich echt. Und du hast halt auch ganz oft behauptet, dass irgendwas fake ist. Verzeihung, du hast ganz oft behauptet, dass irgendwas fake gewesen wäre. Wo du dann irgendwann kleinlaut eingestehen hast müssen, na, es war doch so. Und dann sind wieder die Ausreden gekommen. Aber ich war ja irgendwie müde und die sind mir auf den Sack gegangen und bla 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 bla. Die Hater schreiben Leute, ich schreibe Leute schon immer richtig. Ich habe Leute schon immer richtig geschrieben. Nein, es ist vollkommen wurscht, es geht darum, wie du es gesagt hast. Nie habe ich das falsch geschrieben. Außer wenn ich es mit Absicht geschrieben habe, wenn ich zum Beispiel in einem Post oder sowas gemacht habe und da. Es geht gleich wieder gut los. Ich habe das noch nie falsch geschrieben. Außer wenn ich es gemacht habe. Zitiert habe. Aber die Hater schreiben Leute mit L-O-I-D-E. Hallo. Gut. Gerade noch gerettet, Rainer. Idee. So schreibt man. Auch Metal habe ich niemals falsch geschrieben. Nicht Ja, aber du hast es falsch ausgesprochen, Rainer. Du hast halt nicht Metal gesagt, sondern du hast Metal-Leute gesagt. Und freilich sagt man, okay, das schreiben wir mal so, wie man spricht. Metal-Leute. ein einziges Mal habe ich in meinem Leben Metal falsch geschrieben. Nein, Rainer, doch, du hast es schon häufiger falsch geschrieben. Du hast vielleicht nicht falsch geschrieben, aber dein Fränkisch, da sagst du statt ja. Metal oder so, da sagst du Ich Metal. weiß schon, was du meinst. Ja. Das sind Sachen, die sich die Hater angewöhnt haben. So. Und Ja, haben wir uns das aus dem Arsch gezogen vielleicht, oder? Was meinst du, woher wir das haben? die Hater verarschen mich ja damit schon. Ich denke, hältst du es nicht für möglich, dass jemand, der meine Blogs auch liest, so wie du, und mich wirklich in die Pfanne hauen will, auf die Art und Weise, und dass mich viele in die Pfanne hauen wollen, kann man ja nicht abstreiten. Ich lese deine Blogs nicht, ich lasse sie mir vorlesen von Mimon. Man kann nicht so schreiben, wie er schreibt. Er hat Es ist geil. Das ist super geile Verteidigung. Das ist ja besser noch als die Chewbacca-Strategie. Ja,
hier schau mal, die verarschen, wie ich rede. Dann haben die sicher auch alles andere gemacht, was ich behaupte, was sie getan haben. Ja? Case closed, Thema beendet, ich muss weg. Alter Schwede, ja, keine Ahnung. Der da drüben, das ist Quiz der Mörder. Ja, woher wollen sie denn das wissen? Ja, letzte Woche, da hat es mir sauber gemault und der hat das gesehen und dann hat er lachen müssen. Deswegen ist er auch Quiz der Mörder. Ah ja, sofort hinrichten, Netzertler. Eine Schriftweise, die total... Auch nicht, wenn du siehst. Es gibt sogar einen Beruf, der darauf ausgelegt ist, dass man etwas so nachschreibt, wie es... Gut, der Beruf ist heutzutage eigentlich nicht mehr so der Fall, wie es vielleicht vor 100 Jahren oder so war oder vor 200, 300 Jahren war. Dann ist es irrelevant und du kannst ja gleich dein reidiges Maul halten. Bevor man Bücher geschrieben hat. Ne? Also, Bevor man Bücher geschrieben hat. Was? Also ich will ja nicht vom Thema ablenken. Ja? Also wo es ja gerade darum geht, ob ich irgendwelche räudige Scheiße im Internet verbreitet habe. Aber damals, die Höhlenmalereien, da haben die auch schon ganz gemein hier die dicken Höhlenmenschen gemoppelt. Ja? Das ist da hast du ein Bild von meinem Vorfahren. Ja? Und wie er die Leute anbrüllt. bevor man die ausdrucken konnte, meine ich. Da wurden Bücher auf die Art geschrieben, das haben meistens Mönche gemacht, in Form der Bibel oder auch in anderen Büchern. Die haben das so nachgeschrieben, wie es vorgestanden war. Es gibt nicht wenige, die das können. So, Das hat... Rainer, das hat doch überhaupt jetzt nichts mit dem Thema zu tun. Ja, Rainer, du hast hier widerliche Scheiße geschrieben. Das war ich nicht. Hast du irgendeinen Beweis dafür, dass du das nicht warst? Weil steht Rainer Winkler da, ist das ein... Ne? Ja, früher, da haben die Mönche die Bibel mit der Hand geschrieben. Ja, leuchtet ein, Rainer, bist absolut unschuldig. Glaube ich da sofort weiter zum nächsten Thema. Halt dein Maul. Über 300 Seiten. Also ich glaube nicht, dass sich da einer hinsetzt und 300 Seiten Blödsinn schreibt und dann sagt, das ist von Rainer. Das streite ich nicht ab, darum ging es ja auch nicht. Richtig, darum, Rainer, halt einfach dein Maul. Darum geht's. Du sollst einfach dein reidiges Maul halten. Raschel. Es ging darum, es gab ja in diesen Veröffentlichungen unter anderem einen Post mit einem Kindermädchen oder irgendwas. Davon habe ich geredet. Das ist auch, glaube ich, ja. ich weiß nicht, wie lange das ist. Aber die Geschichte, dass du deinen Vater gerne mal was reinmelden willst, die ist wahr? Nicht mein Vater. Doch, Rainer? Jetzt komm, das kannst du jetzt wirklich überhaupt nicht mehr leugnen. Das ist auf deinem Blog veröffentlicht worden, unter deinem Account. Dass du deinen Vater anblubbern wolltest. Das hast du selber geschrieben. Wie ein junger Kerl, dein Vater gerne mal die Trompete spielen möchte. Das war ein Rollenspiel, wo ich auf einer Webseite, wo man speziell wenn ich jetzt nach derartige Kontakte schreibt, dann wird man das jetzt wahrscheinlich falsch verstehen im Sinne von, dass es speziell immer um sowas geht, für sexuelle Sachen. So. Das war dein eigener perversen Blog, auf dem du das geschrieben hast. Auf dieser Seite haben wir uns kennengelernt und haben uns geschrieben und angefangen hat er damit, nicht ich. Und ich habe dann halt einfach ein bisschen mitgeschrieben. Das hat jetzt aber nichts zu bedeuten. Das ist ein Rollenspiel, etwas Unechtes, etwas Gefaktes. Das hat nichts mit der Realität zu tun. Und das kann man auch nicht vergleichen. Wenn dir das auch schon ein bisschen creepy vorkommt, da kann man ja sagen, ey, sorry, aber das ist mir schon ein bisschen too much. Es gibt Menschen, die, ja, das habe ich kein Problem damit, wenn das für dich too much ist. Das ist ja auch in Ordnung. Aber es gibt Menschen, die sich als Furries bezeichnen. Ich weiß nicht, ob du mit dem Begriff was anfangen kannst. Doch, das sind diese, ich sag mal, Hunde oder Fabeltiere, die sich mit Plüsch anziehen, ja. Passt, ja. Das sind Menschen, die sich selbst als Tiere betrachten. Es ist so geil. Hauptsache nicht tatsächlich aufs Thema eingehen. Rainer, hast du die Sachen da geschrieben? Ja, früher haben die Mönche die Bibel mit der Hand abgeschrieben. Rainer, was ist mit der Geschichte mit deinem Vater? Ja, es gibt Furries, die, hallo? Ich glaub, der Mann hätte Politiker in der Dummdödelpartei werden können. Einfach nie auf die Frage antworten, die gerade im Raum steht, sondern immer schön das Thema wechseln. Also auch sexuell gesehen, sich als Tier entsprechend. Es ist aber, wird zwar viel nachgesagt, aber das hat absolut nichts mit Tieren und sexuellen Handlungen zu tun. So, du lenkst jetzt gerade ein bisschen ab. Das ist schon ein bisschen im Kopf. Ich lenke nicht ab. Ich komme darauf noch zu sprechen. Was ich damit sagen wollte. Es ist ganz komisch, gell? Wenn irgendjemand ein Argument bringt, dann muss Rainer
krampfhaft dazwischen labern, weil er wegen seinem ADS angeblich seinen Gedanken nicht 5 weitere Sekunden halten kann, bis der andere Mensch ausgesprochen hat. Aber bei sowas, da holt er aus bis durch Pontius und Pilatus. Ja, am Anfang war das Wort und das Wort war gelogen. Ende der Geschichte, Rainer. Ganz komisch, dass der ADS auf einmal nimmer hatet, wenn du ausholst bis zum allerersten Tag auf der Welt. Da hat er Core ADS, aber wenn er Leute unterbrechen will, da hat er ADS auf einmal. War, dass diese Fairies, das sind Menschen, die sich als Tiere sehen. So. Und diese Menschen haben diesen Fetisch. Die haben absolut kein Interesse daran, mit echten Tieren irgendwas in der Art zu machen, sehen sich selbst aber als Tiere. So, wir stehen aber, was das angeht, auf Menschen. So, und genau das ist dasselbe. Es ist ein Verhalten Es ist alles genau das Gleiche, Rainer. Menschen, die sich einfach in einer Rolle sehen. Jetzt wissen wir, er hat abartige, vielleicht, Dinger, wie heißt es, sexuelle Gedanken, keine Ahnung, ja? Ja, aber Flori mit Inzest zu vergleichen. Ja, meine Frage ist jetzt, wenn er irgendwelche komische Neigungen in seine Birne hat oder sonst was, ja? Das wissen wir. Aber am Ende des Tages... Am Ende des Tages kommen wir auf dass Rainer wieder lügt. Und ich glaube auch, wie können Ich habe es nie abgestritten. Ich habe es doch nie abgestritten. Nein. Das ist jetzt eine Tatsache. Es ist jetzt nicht, dass ich jetzt, ne? Aber ich würde dir raten, such dir psychologische Hilfe, dass du einmal... Ich jedem raten, der sich anmaßt, mir zu sagen, wie ich mich zu verhalten habe. Weil letzten Endes, Ladies and Gentlemen, ist mein Verhalten bei weitem Das ist gesünder gleich, als ja. das Verhalten anderer Menschen. ja, da liegen Welten dazwischen. Ja. Und entschuldige, aber ich glaube nicht, dass du in der Lage bist. Im Übrigen ist das klassische Kindergartenargument. Rainer, sucht aber bitte professionelle Hilfe. Such du doch professionelle Hilfe. Ja, weil nämlich vor 2000 Jahren im alten Rom, da hat die Leute auch schon professionelle Hilfe gesucht, wenn sie den dicken Mann gemoppelt haben. Primus Moppelus. Nachzuvollziehen, um was es letzten Endes geht, weil du hast gerade schon nicht verstanden, was der Vergleich, den ich gebracht habe, sollte. Ein Ja, weil er komplett aus dem Arsch gezogen war und überhaupt nichts mit dem Thema zu tun gehabt hat, Rainer. Rollenspiel Will auch nicht ist ausreden ein lassen, Spiel. oder? Ja, mag sein, aber das ist trotzdem ein Rollenspiel und das eine hat mit dem anderen nichts zu tun. Eine psychologische Hilfe würde ich brauchen, wenn ich tatsächlich diese Sachen umsetzen würde. Das ist gleich wie wenn ich mit meinen Freunden Dungeons & Dragons spiele. Das ist ein Rollenspiel, nicht mehr und nicht weniger. Vielleicht ein bisschen Creep für dich, aber das heißt nicht, dass es für alle anderen Creep ist. Ein Fairy hält sich selber auch nicht für Creep. Das war der Vergleich, darum ging es mir. Bei den Runden geht es darum, dass der Dragon bei den anderen ins Dungeon eindringt. Nicht wegen deiner Abneigung oder deiner Fantasien, die du eventuell hast, sondern erstmal um das ganze Mobbing, sagen wir, ne, von den Kritikern, dass du da Hilfe bekommst, dass du dir erstmal komplett aus dem Internet rausziehst, dass du erstmal zum Sozialamt gehen kannst. Nein. Du überspringst die ganze... Der muss erst einmal muss der in die Lalaburg eingeknackelt werden. Und dann müssen dem mal wirklich sämtliche Schrauben gerade gezogen werden. Und das mit medikamentöser Hilfe. Und wenn der wirklich so zugestopft ist, von oben bis unten, dass der nimmer weiß, wo vorne und hinten ist, ja, dann ist er vielleicht wieder normal. Also was heißt normal? Dann kann man vielleicht wieder auf die Gesellschaft loslassen. Aber ich glaube, dass eine normale Therapie bei dem müssen wirklich heftige Medikamente her, weil der hat einen kompletten Realitätsverlust erlitten. Der lebt in einer Welt, in der seine Realität das gleiche ist wie die komischen japanischen Kinderfilmchen, die er sich anschaut. Und jedes Mal, wenn ihm irgendwas passiert, ist es genau wie bei diesem Charakter und er muss da bloß durchziehen und durchhalten und dann kommen am Schluss dann doch wieder irgendwelche Leute. Nein, aber es funktioniert halt auch. Ich habe es im letzten Video schon gesagt, er kriegt einfach keine harten Konsequenzen zu spüren.
Und solange er keine harten Konsequenzen zu spüren bekommt, glaubt er, das läuft immer so weiter. Dann kriege ich da wieder ein paar Mark 50 gebettelt und dann geht da wieder was her. Und dann reicht's doch wieder für 2 Tage im Hotel. Im Übrigen, ich habe gesehen, dass er jetzt wohl schon wieder gebettelt hat. Barren sind schon wieder weg, die 1200 Euro. Ich in meiner gnadenlosen Utopie habe gesagt, 3 Wochen GWM, er hat es in unter 10 Tagen geschafft. Herzlichen Glückwunsch, Rainer, du hast dich mal wieder selbst unterboten. Und jetzt hockt er wieder da. Habe ich es gesagt? Ihr könnt es nachschauen in einem meiner Videos aus den letzten 10 Tagen. Weil ich gesagt habe, hier, jetzt gerade fühlt er sich wieder allergrößte, hat er wieder Kohlen gekriegt. Aber in 3 Wochen spätestens ist das weg und dann hockt er wieder in der Bahn und dann hast du wieder, ich weiß nicht mehr, was ich machen soll, ich brauche eure Unterstützung, ich habe kein Geld mehr. Und genauso ist es gekommen, quelle surprise. Aber es ist auch klar, 1200 Euro. Hey komm, wenn ich mir ein bisschen zusammenreiß, dann kann ich davon 1,5-2 Monate geschmeidig leben. So. Ja, vielleicht nicht geschmeidig, aber man kommt über die Runden. Was macht Rainer? Oh, fahren wir nach Sylt, Etzatler. Kaufen wir uns ein neues Computerspiel, Etzatler. Ja, das ist ja schön. Da bist du da mal im Hotel, und dann in Berlin nochmal im Hotel, dann auf Sylt im Hotel. Die Zugfahrten rauf und runter, dann das neue Computerspiel, Forest, irgendwas, schieß mir ins Knie. Und. Dann war er wohl auch noch 2-mal im Kino. Im Kinobesuch muss man sich heutzutage leider Gottes auch erst einmal wieder nochmal leisten können, weil das utopisch teuer ist. Wenn man denke, komm, wenn ich wirklich nicht eine kleine Popcorn und die Kinokarte bin ich 20 Euro los heutzutage. Wenn ich es 2-mal mache, bin ich 40 Euro los und der kauft sich eine kleine Popcorn. Also ist er pro Besuch 30 Euro los. Wenn dann nur irgendein Zuckersaufi dazukommt, sind wir bei 35 Euro pro Besuch, sind 70 Euro schon wieder beim Teufel. Herzlichen Glückwunsch, Rainer, gut haben wir es gemacht. Eine Trauminvestition. Ja, von 70 Euro, manche Leute, die Bürgergeld beziehen, haben das für den ganzen Monat für Lebensmittel über. Just saying. Dir eine Wohnung besorgen kannst, weil wenn du nicht im Internet bist und komplett raus, egal ob du jetzt sagst, hey, das ist mein Beruf, ich lebe davon, ey, es gibt Sozialstütze, da kann man auch von gut leben, es gibt viele, die damit klarkommen und dann kannst du erstmal... Ja, davon kann man überleben. Vor allem jetzt mit der Inflation der letzten Jahre ist, auch wenn das Bürgergeld jetzt 50 Euro mehr gibt, das gleicht es im Leben nicht aus. Es gleicht es im Leben nicht aus. Und ist schon schwierig. Also es war davor schon schwierig, das ist heutzutage, aber es geht. Man kann damit überleben. Auf einem sehr, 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 sehr niedrigen Niveau. Und wenn man ganz genau drauf schaut, dass man jeden Penning 3-mal umdreht. Komplett Neustart machen. Einmal komplett deine ganzen Sachen beim Psychologen mal freilassen. Mal, ne, du willst ja auch zur MPU. Also ich glaube nicht mit der Einschätzung, wie du machst, schaffst du keine MPU. Du musst am besten erstmal, musst du sowieso zum Psychologen, weil du eine MPU-Vorbereitungskurs machen könntest. Das würde dir unheimlich helfen. Weil so ich wie schon du mehrere jetzt denkst, psychologische Gutachten hinter mir habe, das weißt du natürlich nicht, ne? Und bisher hat kein Psychologe, mit dem ich zu tun habe, Oder ja, die haben ihn alle nicht begreifen können, weil er so ein besonderer Mensch ist. Kommt jetzt diese Geschichte wieder. hatte, und das sind nicht wenige gewesen, aufgrund von den letzten Verhandlungen im letzten Jahr und so weiter. Und auch noch wegen einer anderen Sache, in der ich jetzt zuletzt wegen den Hatern, Entschuldigung, wegen den Kritikern war. Ja, und weil man als Kind schon gemerkt hat, dass du nicht ganz durchbachen bist und man dich da schon hingeschickt hat und die Leute gesagt haben, Herr und Frau Winkler, es tut uns fürchterlich leid, aber sie haben einen Deppen geworfen. Ich bin im letzten Jahr bei 3 verschiedenen Psychologen gewesen. So. Nee, Ja, Rainer, ich bin im letzten Jahr genau bei 0 Psychologen gewesen. Was sagt uns das? Und ich habe einen Job und ein funktionierendes Sozialleben. Entschuldigung, bei 2. So. Und ja, ich habe hier und da einige Probleme. Mit dem Hate selber hat es aber nichts zu tun. Letzten Endes. Er versteht das wieder nicht. Er versteht, dass seine
die Tatsache, dass er psychologisch derjenige ist, der Grund für den Hate ist. Er begreift das einfach nicht. Ist dabei nicht so rausgekommen. Warum machst du weiter, wenn du weißt, dass Ich muss mal ganz kurz eingrätschen, bitte, ja? Wir haben noch mehr Leute, die hoch wollen, ja? Nee, dann ich gehe raus, kein Problem. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Medloff. Meine Frage erstmal an dich, weil du hast ja vorhin gemeint, zwecks Aufklärung und deswegen sitzt ihr hier. Ich bin jetzt noch nicht so lange dabei, zwecks TikTok und so und mit Live gehen und was ihr da macht, aber was genau meinst du jetzt eigentlich? Ihr sitzt da und klärt auf? Nein, Ja, ich habe gesagt, ich kann es dir wiederholen, kein Problem. Das war schon länger her, vielleicht hast du nicht mehr so auswendig im Kopf. Also, ich habe gesagt gehabt, dass wir ja, hier hat man die Möglichkeit einfach auch mit der Person, sage ich mal, also wir machen das ja nicht nur mit ihm. Ich verstehe es halt nicht. Wieso, wenn man die Möglichkeit hat, mit der Person selber dann auch zu reden, warum man das dann nicht in der Form nutzt? Weil einfach... Ja, da muss ich dir jetzt schon ein bisschen auch dazwischen grätschen, weil ihr Rainer hier das Lex Winkler durchsetzen wolltet. Hier nur mit Kamera und Rainers Regeln. Und weil ihr den Leuten gesagt habt, ja, nee, lass da mal den Rainer, wenn er die Leute wieder unterbrochen hat, lass ihn noch mal ausreden. Freilich sagen dann die Leute, unter den Umständen kann ich keine anständige Diskussion führen und dann komme ich halt auch nicht rein. Weil das genau gar keinen Sinn macht und 100% Lebenszeitverschwendung ist. Zum Beispiel jetzt, wenn du jetzt was siehst, du siehst ja nur vom Internet und von dem, von hier und tralala, ja. Natürlich stimmen 90% der Sachen, was da drin sind, stimmen, ja. Aber so hat man doch die Möglichkeit, das alles doch wirklich dann auch, sage ich mal, in der Form auch zu bestätigen. Wo ist jetzt da der Unterschied? Findest du, das ist besser, wenn irgendwelche Leute seit 10 Jahren Videos über ihn machen im Internet, aber man sieht diese Leute nicht und wenn die jetzt die Möglichkeit haben, sich hier zu äußern, kriegen die keine Wörter raus, dann kommen Leute hierher, wo dann sagen, hey, ich komme da nicht hin zum Reden. Aber wenn du nicht dahin kommst zum Reden, warum machst du dann Sachen über ihn? Oder warum verdienst du denn über deine Kanäle Geld über ihn? So, also das ist einfach nur das, was ich dazu sage. Weißt du, ich meine? Aber ist euch klar, dass das auch alles auf YouTube landet und es halt auch nochmal komplett thematisiert wird? Diese ganzen Ofenkäse und diese ganzen, wie die alle heißen, die Videos, die sie reinstellen, die werden auch thematisiert, oder? Ja. Ja, aber in den Kommentaren, ohne dass man einen Dialog dafür hat. Das, was der Henk da seit Jahren macht oder so, ist ja vielleicht positiv auch. Aber er hat jetzt das erste Mal die Möglichkeit jetzt gehabt, mit dem Drachenlord zum Beispiel, also mit dem Rainer selber zu reden. Also jetzt frage ich mich doch, was ist daran sinnvoller? Die müssen doch dann hier auftauchen. Also bei jemandem, mit dem man sich normal unterhalten kann, da wäre das tatsächlich eine sinnvolle Geschichte. Aber bei einem Rainer Winkler halt eben nicht. Man hat es jetzt auch anscheinend wieder gesehen, wie gesagt, ich habe das nicht von Anfang an verfolgt, aber es scheint halt so zu sein. Bei dem Stream heute, da hätte jetzt Rainer wieder die Möglichkeit gehabt, sich den Leuten zu stellen. Aber er hat wohl die Zeichen am Horizont schon gesehen, dass er sich gedacht hat, okay, da werde ich jetzt die Leute hier nicht mehr als Bodyguards haben, sondern die haben sich wahrscheinlich die Kritik auch ein bisschen zu Herzen genommen, dass die das ein bisschen mehr moderieren und ihn halt nicht mehr dazwischen blöken lassen und dann muss er sie tatsächlich der objektiven Kritik stellen. Und da hat er überhaupt keinen Bock drauf gehabt und dann hat er einen Arsch zusammengezwickt. Aber schon sowas von, dass da hätte er bloß ein Stück Holzkohle dazwischen klemmen müssen und wäre erst reine Diamant rauskämmer. Um auch mal Scrubs zu zitieren, Herr Winkler. Wenn ich jetzt so ein Ofi wäre oder sonst wäre ich schon hier reingerannt und hätte meine Meinung gegeigt und alles andere drum und dran. Es geht auch darum, denke ich, wir stehen in erster Reihe. Wir sind die Menschen, die man sieht. Wir zeigen uns gut. Wie er das jetzt so wieder instrumentalisiert. Die schauen selber so, von was für einem Wir redest du eigentlich? Es ist so geil. Rainer versucht hier gerade, dieses komplette Format zu kapern. Er ist jetzt nimmer der Kaschball, der da reingenommen wurde, damit er sich mit seinen Kritikern, in Anführungsstrichen, einmal auseinandersetzen kann. Oder die sich mit ihm. Jetzt ist es schon wir. Es ist praktisch schon, er ist schon Teil der Crew. Gut, jetzt wegen meiner Kamera nicht, aber wir zeigen uns, man sieht, wer wir sind, man sieht, wie wir aussehen, wer sieht, was wir sagen und man sieht, was wir machen. Aber die Leute, wie die Kritiker, wie Ofi, wie Mimi und wie Regenbogenschafel und wie sie alle heißen, und diese Leute verstecken sich hinter etwas und behaupten, dass ich nicht dafür geeignet bin, dass ich Videos und Streams im Internet mache. So, zeigen aber gleichzeitig, dass sie selbst nicht den Mut oder auch nicht die Veranlagung und auch nicht wie drücke ich das aus? Ja, wie drückst du das jetzt aus, Rainer?
Rainer, du willst die Leute dazu provozieren, dass sie ihr Gesicht zeigen. Und das nicht aus irgendwelchen ehrenvollen Gründen, so wir zeigen unser Gesicht und ihr seid die feigen Leute, die im Untergrund arbeiten. Du willst einfach bloß die Möglichkeit haben, Leute zu doxen. Die sind nicht in der Lage, die gleichen Ambitionen an den Tag zu legen, wenn es um sie selbst geht. Sie haben nicht sie können sich selbst nicht so zeigen oder auch nicht so artikulieren, wenn sie dann jemanden gegenüberstehen, der das zum Beispiel, wie jetzt im Fall von Hank und mir, schon seit 10 Jahren oder so macht. So, Hank war mir teilweise verbal da einfach komplett unterlegen. Ja, genau, Rainer. Bloß weil du ihn niedergebrüllt hast und er irgendwann gesagt hat, auf diese Shitshow habe ich keinen Bock mehr, war er dir verbal unterlegen. Das ist geil. Das ist richtig geil. Rainer, du hast ihn einfach nicht ausreden lassen. Du hast einfach drüber gebrüllt. Dass er dann irgendwann sagt, hey komm, unter den Umständen unterhalte mich nicht mehr. Das macht keinen Sinn. Für so einen Scheiß verschwende ich doch meinen Atem nicht. Und dann als haha, siehst du, ich bin der große Drachenlord, der war mir so unterlegen. Nicht, weil er vielleicht nicht so clever ist oder nicht so schlau ist, das will ich in dem Fall gar nicht in den Raum stellen. Es geht eher darum, es ist nicht jeder dafür gemacht, sich hinzustellen im Video, im Stream und so zu sagen, was er denkt oder zu machen, was er denkt. Hier weiß ich ja, Frauen Ja, dürfen alles gut. nicht immer ausreden, aber schau mal, Rainer, ich Warum? verfolge Stopp. Entschuldigung, meine Liebe. Warum sagst du? Naja, habe ich jetzt gerade auch so im Chat so ein bisschen gelesen Hast du und gelesen? Hast du es gesehen? Oder hast du es und nur bei gelesen? der einen, die mit drinne war, das glaube ich schon ein wenig her, was ich auf YouTube, glaube ich, gesehen habe. Da war es ja irgendwie auch Thema. Aber schau mal, Rainer, ich will dich wirklich nicht persönlich angreifen, ne? So, ich verfolge, was dich Angreifen, ne? angeht, so das ganze Thema auch schon Jahre. Und so jetzt gerade so, ihr streamt so dieses Schema, was mir auffällt, so, dann haben die Leute jetzt die Bühne und sie kritisieren dich und du schnaust und man merkt schon so deine Abneigung darüber. Aber warum nimmst du diese Na doch, aber warum nimmst du sie nicht einmal an und setzt dich auch mal ehrlich mit dir selbst so mit auseinander? So, ich habe Scheiße gebaut, weil ich hier Scheiße rede. Die machen Scheiße, weil, ne, das ist halt quasi auch dein Ich Geschäft, räume meine ne? Fehler ein. Ich räume Aber meine nicht Fehler ja ein. aufrichtig, nicht aufrichtig. Muss man ehrlich sagen, nicht aufrichtig. Also das ist letzten Endes eine Sache, da muss ich ganz ehrlich sagen, das kann ich Rainer, du hast noch nie irgendwas ganz ehrlich gesagt. Ah doch, du hast gesagt, dass dir die Opfer vom Wien-Amoklauf am Arsch vorbeigegangen sind. Da hast du nicht gelogen. Entschuldigung, Rainer, jetzt hätte der fast was unterstellt. zu jedem sagen. Ich setze mich mit mir seit Jahren oder seit Jahrzehnten reell auseinander. Ich habe schon auch in der Schulzeit mich reell mit meinen Problemen auseinandergesetzt und ich wusste auch und ich weiß auch, warum ich in der Schulzeit auch gemobbt wurde und geärgert wurde. Ich lasse mir das. Weil du ein Dirnenspross bist, Rainer. Das ist der Punkt. Rainer, du bist einfach schon immer ein Arschloch gewesen und die Leute haben es dich spüren lassen. Deswegen bist du in Anführungsstrichen gemoppelt worden. Wie wir sagen würden, du bist gemieden worden. Die Leute haben es sich halt einfach spüren lassen, dass sie mit dir nichts zu tun haben wollten, weil du einen widerlichen Charakter gehabt hast. Genauso wie du heute einen widerlichen Charakter hast. Deswegen nichts in mein Leben reinsagen oder erzählen von Menschen. Nicht, weil ich denke, dass ich besser bin oder mehr drauf habe oder so als die, sondern einfach. Rainer, du hast doch gerade gesagt, boah, schaut's mir an, da war der Hank drin, aber ich habe so viel mehr drauf gehabt. Es gibt halt Leute, die sind einfach nicht fürs Internet gemacht. Ja? So wie der Hank, aber ich, der große Medienprofi, habe es jetzt seit 10 Jahren bewiesen, dass ich es alles besser kann. Rainer, halt einfach dein Maul. Deswegen, weil jedes Mal, es gibt Ausnahmen, wenn ich mal das getan habe, was andere von mir erwarten oder zu mir sagen oder von mir möchten, dann ist es jedes Mal so gewesen, dass es noch mehr in der Katastrophe geendet hat, als wenn ich meinen eigenen Stiefel gemacht habe. Ich habe auch schon Sachen umgesetzt, die mir vorgeschlagen wurden. Und das nicht wenige. Das sind nur so meistens Rainer, du passt den Rock und Stiefel mehr nein. so Kleinigkeiten oder so geringe Sachen, dass die teilweise gar nicht auffallen oder nur sehr wenig auffallen. Ja, ich möchte Hilfe bis zu einem gewissen Punkt, aber ich möchte nicht hergehen und hinterher dann gesagt bekommen, das und das musst du so und so machen oder das und das kannst du so und so machen. Rainer, aber das ist die Voraussetzung für die Hilfe. Ich möchte schon Hilfe, aber ich will nicht, dass mir irgendjemand sagt, was ich zu tun habe. Ich will halt einfach bloß Barrene erbetteln. Warum begreifen die Leute nicht, dass ich einfach bloß Barrene will? Und warum beschmeißen sie mich nicht einfach mit Barrene und nochmal Barrene? Damit endlich Ruhe ist. Ey, wer sind die Leute von mir zu erwarten, dass ich an mir was ändere, bloß weil ich die Wurzel dieses ganzen Scheißübels bin?
Denn es ist nämlich immer so, dass zu mir die Leute sagen, du machst es jetzt so und basta. Und genau auf so eine Aktion stehe ich gar nicht. Da bin ich vielleicht... Ja, Heiner, das ist schade, dass du da nicht drauf stehst, aber bei behinderte Leid, da muss das halt so gemacht werden. Heiner, wenn Leute zu blöd sind, um selbstständig überleben zu können, dann müssen die jemanden vorgesetzt kriegen, der sagt, da hältst du das Maul, da machst du jetzt das, dann gehst du da hier und wenn du Geld für irgendwas brauchst, dann kommst du zu mir und fragst, ich hätte gern da und dafür Geld und dann überlege ich das und dann kriegst du es oder kriegst du es nicht. Ein bisschen kindisch, aber das ist eine Sache, das löst in mir grundlegend eine Trotzreaktion aus, im ersten Moment. Im Nachhinein denke ich dann oft über Sachen nochmal nach. Ich habe bestimmte An Scheiß denkst du nach. meinem Leben und ich werde mir diese Ziele von niemandem ausreden lassen. Und da bin ich einfach stur und da bin ich einfach eigen. Den Ja, Rainer, dann wird sich nie was ändern. Herzlichen Glückwunsch, besiegt. Ja. Auf unbesiegt ewig. Weg zu meinen Zielen allerdings ist eine andere Situation. Jetzt haben wir übrigens ein sehr aktuelles Beispiel. Die Idee, von wem die kommt, das spielt absolut keine Rolle, aber die Idee, dass ich jetzt gestern in meinem Stream ja zum Beispiel den Telegram-Chat vorgelesen habe und wenn auch noch nicht perfekt mich mit meiner Kritik daran zurückgelassen habe, sondern nur vorgelesen Alter, wer schnaubt denn da ins Mikro? Nein, das ist ja widerlich. habe. Diese Idee kommt Warum frage ich eigentlich? auch nicht von mir. Entschuldigung, ich... Ja, kennst du Bries, Rainer, dass die Idee nicht von dir kennt. Aber die ist so blöd, die hält glatt ab von dir kennen. Lies den Telegram-Chat vor. Ja, genau. Und was bringt das? Halt genau gar nichts. schweife mal so ab. Es kam auch sehr gut an, also ist die Wahrscheinlichkeit, dass ich damit weitermache, sehr hoch. Ofi ist im Chat. Ich sehe hier keinen Ofi. Aber schau mal rein, mit dir reden ist enorm schwer. Ich will jetzt auch einmal so diese Chance nutzen, aber du hörst dich halt auch einfach gerne selber reden, ne? So, was viele nicht sehen. Schau mal, ich bin seit Juno-Zeiten schon und weiß davon. Und es ist ja auch so offensichtlich, du beleidigst auch einfach enorm viele Leute. Und es war auch im Stream immer an der Tagesordnung. Und so, was viele auch echt nicht verstehen, wie das so entstehen konnte. Du siehst die Hater alles als reines Kollektiv, so wie so eine Masse einfach. Aber du siehst nicht dahinter, was deren Problem ist. So, ich glaube, es ist menschlich, wenn man einen Mensch sieht, der eine derartige, ich sag jetzt mal, Perversion hat oder auch so Geschichten schreibt über mit der Familie oder wenn man Geschichten mit das, ja, das war eine nice Sache oder einfach so generell Leute beleidigen und so. Alles hat ja seine Grenzen. Wenn ich auch mit sowas anfangen würde oder jetzt du oder hier du, so ist doch klar, so das Internet ist groß, die Meinungen sind groß und ich würde die Hater nicht immer so als dämliches Gelüst sehen, sondern einfach auch, wenn ihr das macht, nutzt doch mal wirklich die Chance und hört doch mal beide Seiten, nicht nur Rainer, sondern da steckt viel mehr dahinter, als man denkt. So, ich meine, Ich habe eine Frage, du bist lang dabei, gell? ich Okay. bin nur Zuschauerin, ich bin keine Haterin oder Nein, das meine ich nicht. Das meine ich nicht. Aber du hast doch gerade gesagt, hört dir doch die Meinungen an von. Es gibt auch andere Seiten und so, ja? ja. Das heißt, du kennst ja dann diese Ofis und so und alles. Also ich kenne alles. Wenn man schon Wir können Personen mit einem Wort kurz dazwischen gerätschen, dann darfst du Warte Entschuldigung, kurz. sonst vergesse ich's. Warte ganz kurz, Sonst vergesse ich's. Rainer, warte kurz. Bitte. Rainer, warte kurz. Ist nur ein Wort. Ja, auf einmal kickt der ADS wieder, ja. Es ist nur ein Wort. Wollen wir wetten, dass es nicht nur ein Wort ist? Und übrigens, diese sympathische junge Dame, die hat halt auch genau recht. Ja. Und das ist halt auch die wichtige Information, die auch bei diesen anderen Knallköpfen einmal ankommen muss, aber die jetzt wahrscheinlich inzwischen auch angekommen ist, Gott sei Dank. Also zumindest nach dem Streben davon heute zu schließen. Rainer erzählt denen immer so, dass es hier die Hater, das ist eine große Masse an Leuten, ja, die sind praktisch wie die Nazis, komplett durchorganisiert und die haben oben ein paar Leute, die anschaffen und die anderen sind alles Fußsoldaten und da wird er systematisch verfolgt und terrorisiert und in den Selbstmord getrieben oder so ein Scheiß. Ja? Dass er tatsächlich dann immer jemand auch den Leuten sagt, Leute, das ist halt es ist halt viel mehr dahinter und jeder Einzelne, der sich im Internet über Rainer äußert und Rainer hasst, hat seinen eigenen Grund dafür. Viele von diesen Gründen überschneiden sich, aber der eine findet jetzt die einen Sachen schlimmer und der andere findet die anderen Sachen schlimmer und dafür das eine wieder nicht so schlimm, aber es ist halt nicht so, dass wir ein großer Blob an Leuten sind, irgendeine Schwarmintelligenz, sondern dass jeder einzelne von uns seine persönlichen Gründe hat, warum er Rainer hasst. Und wenn ich tausende von Leuten habe, die alle ihre persönlichen Gründe haben, warum sie mich hassen, bin ich kein Mobbing-Opfer, sondern bin ich derjenige.
Ist nur ein Wort. Du weißt, du kennst alles. Du weißt, du kennst alles. Dann sind wir schon bei 5. Das finde ich sehr beeindruckend 10. von den ganzen Sachen, weil das weiß teilweise nicht mal ich. Das wollte ich nur kurz anmerken. Das waren irgendwie, keine Ahnung, 27. Also ein Wort wollte er sagen, bei 27 sind wir rausgekommen. Schon fertig, Entschuldigung. Okay. Jesse, jetzt nochmal, ja? Das, was die Kanäle machen, ist irgendwo auch richtig. Würdest du jetzt da stehen an rein Das ist richtig und wichtig. Stelle oder jeder andere so. Es hat einfach seine Schattenseiten und das ist Realität. Und ich finde, wenn ich jetzt dann auf überall gesperrt bin und auf TikTok gehe und dann anfange zu lügen, es ist halt einfach nicht in Ordnung. So, das ist wie mit dem Führerschein. Wenn ich mein Fahrzeug gezielt als Waffe nehme, dann darf ich mich nicht wundern, dass dann hier eine höhere Stelle sagt und hier, her mit dem Führerschein. Das ist normal. Aber dann zu sagen, ja, die anderen waren schuld, obwohl offensichtlich ist, es gibt auch Videos, wo Aber das hat er doch hier gesagt. ja, aber trotzdem die Videos und auch im Livestream immer andere als Schuldige zu sehen. In welchem obwohl- Livestream? Aber so die Ausschnitte Ja, und es kam. warte mal, Jesse, guck mal, ich kenne mich mit dieser ganzen Materie und diese ganzen Sachen gar nicht so lang vorher, also gar nicht so lange jetzt aus, so wie du jetzt zum Beispiel, dass du einfach nur weißt, ich habe von ihm gehört und ich habe ein Video gemacht, ob die Leute mir was erzählen können, weil ich einfach gedacht habe, die Storys war voll krass zu hören einfach. Du hast vielleicht eine Meinung, dass du voreingenommen bist oder so. Ich nicht, weißt du? Er selber zum Beispiel, mir komplett in der Form ist es mir scheißegal. Die Leute, wo du da sagst, du kennst alle, du sagst, du kennst diese Ofenkäse und alles drum und dran, ja? So. Und das nennst du, ist es Aufklärung? Ja, was heißt Aufklärung? Aber das sind Kanäle, die beschäftigen sich ja offensichtlich mit Rainer und Ja, wenn sie sich damit beschäftigen, dann wären sie doch jetzt auch hier, oder? Wenn sie die Möglichkeit haben zu reden. Wir haben Ich habe kein TikTok. Hätte ich TikTok, also ich bin sehr, sehr glücklich, dass ich kein TikTok habe, sagen wir es mal so, hätte ich TikTok und hätte es da, offensichtlich gibt es ja auch nicht mehr, das haben sie offensichtlich fallen lassen, diese hanebüchene Regel gehabt, dass man sein Gesicht zeigen muss. Also hätte ich TikTok und müsste die Kamera nicht anmachen und wäre sicher, dass die Scheiße einmal moderiert wird, dass man halt Rainer einfach jedes Mal, wenn er zum Schwadronieren anfängt, sagt, hey Rainer, jetzt halt er mal das Maul. Vielleicht hätte ich es gemacht. die her Aber es haben mir Gott sei Dank einige ehrenhafte Leute waren drin. Hier der, ich sag ja, Glaubsägen-Hater. Und heute Serial und Hank. Wie gesagt, es ist ja jetzt dann auch langsam auch angekommen. Und Rainer traut sich ja jetzt offensichtlich auch in diesen Strebenden nimmer nein. TikTok hat ja jeder seine Meinung. Wenn Ofi sagt, TikTok ist so kurzlebig, auch so die Gespräche mit den Leuten, da will er nicht mit rein quasi. okay. Da kann man das ja auch sagen, okay, das respektiere ich und das ist ja auch in Ordnung. Was für eine Scheißlache. Ja, schon. Und Aber hast du irgendwo ist es ja, dazugehört? wir sind ja hier auf TikTok, die Ja. Seite ist enorm kurzlebig, die Clips sind Aber wen juckt das ultra doch gerade? Wir sind doch gerade im Livestream. Ich rede doch auch mit dir. Was hat es mit TikTok zu tun? Ja, aber ihr sitzt da mit Rainer. Ja, und TikTok ist eine Schmutzplattform, muss man dazu auch sagen. TikTok ist eine Schmutzplattform. Und ganz ehrlich, ich habe mal was gesehen, wo es darum ging, so was TikTok alles an Daten von deinem Handy abgreift. Da wäre es da anders. Klar, die meisten Apps irgendwo, aber weiß nicht, ob ich eine App, die einer Firma gehört, die praktisch der chinesischen Regierung gehört, die jetzt nicht so super bekannt dafür ist, dass sie sensibel mit Daten umgeht, ob ich der meine kompletten Daten von meinem Handy geben will, weiß ich nicht. Fühle ich nicht. Und Er selber juckt mich in der Form nicht. Aber Genauso was- wenig wie die andere Seite. Jetzt habe ich eine Frage an dich. Du sagst ja gerade, TikTok ist so kurzlebig. Was sind das für Argumente? Ja, Was weil hat damit es zu einfach tun, weil es Tatsache ist. Ich würde mir Was ist wünschen, Tatsache? bitte nur ganz kurz ausreden lassen. Das wäre wirklich klasse. Ich finde so, wenn man Leute live nimmt, dann soll man auch wirklich Ja, auf jeden Fall. eine Basis schaffen. Einfach so, dass man Genau. wirklich reden kann. Und Dann muss man auch nochmal antworten. ja, das wollte ich ja auch gerade. Ich wollte es aber nur Ja. mal kurz einwerfen. Ja. So die Aufmerksamkeitsspanne wird kürzer und Wenn wir das gleiche Gespräch auf YouTube jetzt führen würden, wäre das anders. Stell dir vor, wir sind jetzt auf YouTube, wir streamen auf YouTube. Das ist jetzt nicht TikTok. boah, die Clips sind kurz. 10 Sekunden, 30 Sekunden. So die Leute Ja, komm, Leute, jetzt bitte nicht ablenken vom Thema. Ja, wir haben es begriffen, TikTok ist scheiße. Können wir jetzt bitte wieder über das Rainer-Thema reden? sind ja auch bewusst hier, weil es auch einfach
für die Aufmerksamkeitsspanne nicht mehr hergeben muss. Ist ja wurscht, ob man hier live gehen kann. Ich meine jetzt nur von den Videos. Die Leute sind ja nicht hier wegen die Livestreams, sondern hauptsächlich für die kurzen Clips. Du aber du siehst hast was grad, und nein, das stimmt nicht. TikTok wird auch in den nächsten Jahren auch dann YouTube und sowas auch übernehmen. Aber das ist, ist auch was anderes. Jessica, wir haben dich die ganze Zeit oben gelassen, du hast die Kamera aus, ja? ich kann das sie auch ist- anmachen. Also Okay, das wäre wenn nett, man du mich die sieht, anmachst. ist es kein Thema. Ah, okay, das ist offensichtlich doch noch das Lex Winkler durchgesetzt. Ich bin zwar draußen, wie macht man das hier? So, Moment. Unten Nee, mir geht es bloß darum, wir wollen nicht unfair sein, weil im Chat einige Ja, sagen, nee, warum- das ist ja auch richtig. Ja. Also wenn man mich sieht hier, das bin ich. Ich bin, Welle ist schon Aber- stimmt. Scheiße. Ich hab ja, gar nicht gemerkt, wie spät es ist. Ja, ich dachte nur, dass es schon so spät ist. Hast du noch eine Frage, Jessica? Ah, ja, komm, wie ekelhaft. Das ist wieder dieses, die hören der zu, die hat Ahnung, die wird jetzt meine Lügen exposen, ich muss weg. Ist schon so spät. Weil wir würden gerne noch jemanden hochholen. Du darfst gerne fragen noch, Jesse. ich finde, man sollte sich auch allgemein mit beiden Seiten beschäftigen. Und mir ist auch klar, das hier wird jetzt auch wieder auf YouTube landen und das wird jetzt wieder zerrissen ohne Ende. Also ich bin jetzt eine Weile jetzt hier im Stream und du, Rainer, hast ja auch oft auch, ja, das ist Lüge und dann wird das und das zusammengeschnipselt und das stimmt nicht und Ja, auch oft der Fall. Jesse, ja, Nein, das ist nicht, Rainer. Es werden Sachen zusammengeschnipselt in Form von hier so Lügen-Compilations, wo dann drin steht, wo man dann einfach hintereinander schneidet, deine ganzen Lügen. Zum Beispiel, wo dann Sachen drin sind wie, ja, ich habe vor, nach Madeira auszuwandern. Und eine Woche später, ich habe nie gesagt, dass ich vorhabe, nach Madeira auszuwandern. Rainer, das ist halt schon zusammengeschnitten, aber hat einfach bloß der zeitlichen Distanz zwischen diesen beiden Aussagen geschuldet, die nicht sonderlich groß war, aber groß genug, dass jetzt nicht eine Woche lang das Material durchlaufen lassen kann, oder? Jesse, nein. soll ich dir mal was erzählen, meine Nicht Liebe? immer, nicht immer, aber ist oft so. Jesse, was du zum Beispiel nicht weißt, diese ganzen Leute, Streamer, wo Geld verdienen durch den, wie verdienen die denn Geld? Weil die mit seinem Gesicht werben oder mit dem Gesicht von jemand anderem? Also ich verdiene keinen Cent mit der Scheiße hier. Es ist ja einfach diese Dynamik. Hater, Drachenlord. So. Und es geht ja schon seit Jahren. Geht es einfach so. Und es ist ja irgendwie klar, wenn man sich mit irgendwelchen Nacken Geld verdient. So. Sei es Fanpages oder Hater, so, das ist, ja, das ist wie mit der Einzige. So, ja, das Gesicht ist immer Rainer. Rainer wird da komplett thematisiert, seine ganze Geschichte. Er wirbt. Der Einzige verdient auch jeden einzelnen Cent, den er da von YouTube kriegt, hart. Weil das ist wirklich ein wöchentliches Format auf dem Niveau rauszubringen. Hut ab. Hut ab, das ist richtig harte Arbeit. Tatsächlich sogar Etzertler. Und er verdient jeden einzelnen Cent, den er dafür kriegt. Rainer verdient nichts dafür, was er da macht, weil es halt einfach keine harte Arbeit ist. Weil es halt einfach nur stumpfes im Internet und Bachene betteln ist. Er kriegt dafür das Geld, Rainer nicht. Aber so diese Recherchearbeit von diesem Zeitraum bis zum Schluss alles zu dokumentieren und auch für die Leute bereitzustellen, finde ich, gehört auch ja in Ordnung, wenn der quasi auch dran verdient. So, ich finde, Nee, ich find's ja nicht mal problematisch. Ey, guck mal, wegen dem Verdienen und so. Ja, du nicht, Rainer schon. Rainer ist der Meinung, dieses ganze Geld würde ihm zustehen. Weil es ja den Content gar nicht geben würde, wenn er nicht so ein Dirnenspross wäre. Hier zum Beispiel, gell, ich verdiene keinen Cent mit irgendwie mit ihm oder mit irgendwas hier. Das macht TikTok so, ohne dass ich Cash oder irgendwas brauche ich nicht. Ich verdiene mein Geld mit ganz anderen Sachen. Also mich interessieren so solche Geschichten, solche Sachen, weil das einfach nicht gang und gäbe ist. Niemals, ich dachte, das wäre ein Film. Ich muss mal ganz kurz eingrätschen, bitte. Jason, wir haben noch andere Gäste. Ja, warte, Vielleicht- ja, alles gut, aber lass sie doch kurz, Ja. ja, lass sie kurz zu Ende reden, dann kann sie. Ja, ja. Sorry. Ja, ich will eigentlich auch noch was sagen, aber ich Du komme darfst, ja ja, du darfst auch, ihr dürft alle. ich finde so dieses Dynamik hier, so ihr Aber ich muss jetzt mal ganz kurz sagen, ich finde es erstaunlich, dass Rainer jetzt so lange das Maul gehalten hat. Finde ich erstaunlich. beide sitzt denn da, Rainer da in der Mitte, jetzt hier auf meinem Bildschirm und Kann auch Rainer anders muss gehen. dann immer mühselig die Sachen beantworten. Aber ich würde es cool finden, Rainer, auch an dich. Bitte, bitte. Ich weiß, es ist nervig und stell dich wirklich ehrlich die Kritik. Auch wenn sie Mach ich doch. dumm kommt, auch immer Ja. so die Fragen. Ich weiß, dieses. Jesse, Meine- ja, aber komm, meine Schwester, sag mal ehrlich, die Leute, wo auch hochkommen, gell, die müssen doch die Fragen doch so, wie gesagt, hast du letztens gesehen, da war der Henk da. Oh ja, das.
ich kenne den Drachenlord nicht mal 2 Wochen. Ich kenne nur seinen Namen vom Hören. Ich habe immer früher gedacht, es wäre ein Computerspiel. War er dann da und ich habe mich ein bisschen so informiert, Sachen, was ich halt gesehen habe. Und alle haben gesagt, Hank. Und habe ich gedacht, jetzt kommt die Elite der Militär, weißt du? Und dann habe ich den mir angehört und habe ich mir gedacht, wenn das die Elite ist, gell? Da kann ich ja nichts machen. Ja, muss man sagen, ich sag, dieser Stream war jetzt nicht, also da hätte man deutlich mehr draus machen können, das hat aber auch Hank selber danach gesagt. Ja. Aber wie gesagt, andere Leute, die ihr Gesicht praktisch nicht zeigen wollen, lasst ihr ja gar nicht zu. Ja, hättet ihr einen Ofi da reinpacken können. Wäre überhaupt kein Problem nicht gewesen. Jason und vergessen wir den Namen, dass ihr mir. Es ist so geil. Er streamt jetzt mit denen seit Ewigkeiten schon. Er streamt jetzt seit Wochen mit denen und die halten ihm da den Rücken frei und er kann sich nicht mal den scheiß Namen von diesen Leuten merken, die ihm da eine Plattform geben. Ja, sagt euch das nicht schon genug über diesen Mann? Mir eine Plattform oder dass die mir eine Plattform liefern. So. Und in einem Punkt gebe ich dem Ganzen recht. Ja, sie geben mir in gewisser Weise eine Plattform. Und zwar nicht, um hier zu lügen, sondern was würde Warum tust du es dann? Wenn sie dir die Plattform nicht geben, dass du lügst, warum erzählst du dann nicht die Wahrheit? passieren, wenn ich sowas hier, wie das hier jetzt versuchen würde, selber aufzuziehen? Wo ich der Host bin, wo ich die Leute reinholen kann. Dann würde doch unter Garantie passieren, dass es heißt, ja, der holt sich nur die rein, die er jetzt für, keine Ahnung, wo er jetzt Bock drauf hat. Ja, das ist auch so. Wir haben es doch alle mitgekriegt. Wir waren doch bei der Scheiße dabei, wo du in Berlin warst. Das verzapft doch mal können. Wir sind nicht so behindert, dass wir das vergessen haben, was da vor ein paar Wochen war. Immer wenn jemand irgendwie Kritik geäußert hat, hast du wieder einen Bannhammer geschwungen. Das ist doch das, was da passiert. Deswegen ist es ja auch wichtig, dass es diese Plattform gibt. Aber auch da hast du jetzt die letzten Wochen dann immer wieder einfach über die Leute drüber gebrüllheult. Oder hast du dann verzupft aus dem Streamen, wenn es gar nicht mehr weiter gewusst hast. Und es ist halt erbärmlich, Rainer. Oder so. So bin ich aber nicht der Host. So ist jetzt der Host Jason. Und ich habe überhaupt keinen Einfluss darauf, wer hier reinkommt. Ich kann lediglich sagen, okay, ich sag was oder ich sag nichts dazu. Und so bin ich in gewisser Weise auch ein bisschen ausgeliefert. Und es kann sich hinterher keiner beschweren, weil ich habe keinerlei Einfluss darauf, wer hier reinkommt. Das ist Katal und Jason, die das sagen, wer hier rein und raus geht. Und das muss ich sagen, ist in der Hinsicht gut, dass sie mir eine Plattform liefern, weil auf die Art und Weise kann sich hinterher keiner beschweren, dass irgendjemand nicht angehört wurde, weil ich das nicht wollte. So, Ist aber das wollte ich blöd, nur mal weil die anmerken. Leute, guck mal Rainer, du weißt ja, Code Midas und irgendwie hat jeden getroffen, der was mit dir zu tun hatte. So. Dafür kann ich aber ja letztendlich. Ja, Das aber ist ja wiederum etwas, was die Kritiker auslösen, nicht ich. Wie kann man vorher so Bescheid gewesen sein, um sowas zu machen? Weil das, was danach rauskommt, ist dann das, was da dabei rauskommt, ja? Weil Ja. die Leute, die verfolgen das und machen und tun. Medal off. Ade. Ich hab dir noch gefolgt, okay? Nicht, dass du mir dann sagst, ich bin Dings hier, frauenfeindlich oder so. Oh Gott, nein. Okay. Das ist auch so eine Sache, die mir immer vorgeworfen wird, ne? Dass ich frauenfeindlich bin. Rainer, du bist der Sexist. Die Vorstellungen, die du hast, wie deine Partnerin zu sein hat, sind vorsinnflutlich. Die sind vorsinnflutlich. Ich verweise immer wieder gerne auf die allseits bekannten, beliebten Cola-Bärchen-Leaks. Alter, da zirkt's ja die Schuhe aus. So zum Thema, hier, er darf in der Gegend umeinander bomsen, bei jeder sich bietenden Gelegenheit, aber sie hat ihm bitte treu zu sein. Mit der Begründung, ja, sie ist eine Frau, sie hat ja die letzten Jahre so viele Möglichkeiten gehabt, in der Gegend rumzubumsen und er hatte das leider nicht und deswegen ist das nur fair, dass er praktisch nicht treu sein muss, sie aber schon. Brauchen wir nicht mehr drüber reden, oder? Du bist ja Ja, leise, Rainer. Ich habe mich gerade ein bisschen hingelegt. Jetzt besser? Ja, ich glaube, oder? Ich weiß nicht. Ja. Nee, ich finde man zu leise, oder? Eigentlich habe ich ein Headset drauf, also ich müsste eigentlich immer gleich laut sein. An der Bahnstation geht die Frontkamera nicht mehr. Ich weiß warum. Ich weiß aber bis jetzt nicht warum. Keine Ahnung.
Lü. Das ist auf die Nerven. Ihr sagt, guck mal, da kommentiert jemand Der Lülü-Train fährt gerade schon in die Bahnstation ein. Ofi rein. Ja, wo ist der? Ja, Ofi, ja, genau. Ja, Ofenkäse, komm halt rein. Ne? Also, ich habe mich der Diskussion mit Hank gestellt. Ich stelle mich auch gerne der Diskussion mit dir. Ich stelle mich auch gerne mit der Diskussion mit Mimi. Gar kein Ding. Ja. Genauso wie du dich am Hank und Ofi und Mimon auch im Kampf stellen wolltest. Ist es so ein, ich stelle mich. Auf das kann ich nämlich getrost verzichten, da immer sagen. Also wie gesagt, da kann man auch mit den Leuten reden. Also wenn die irgendwie vorschlagen wollen, wie die das eventuell machen würden, weil die sich dann besser fühlen oder keine Ahnung, kann man über alles reden. Also so ist ja nicht. Also nicht, dass ihr jetzt denkt, dass wir hier denken, wir sind hier Lanzen oder sowas. Weil gerade jemand geschrieben hat, wer ist Ofi und Mimi. Mimi steht für Mimon Baraka. Das ist ein Typ, der ist auf TikTok hauptsächlich unterwegs, wobei er mittlerweile auch YouTube hat und da, naja, ich glaube, bei dem kann Nein, ich hätte gedacht, du verfolgst das Ganze gar nicht. Du verfolgst doch angeblich auf YouTube gar keine Hater. Woher weißt du denn das jetzt alles so genau? man wirklich sagen Hater ist, weil er wirklich mit Leib und Seele dabei ist. Und das andere ist Ofenkäse. Der hat sich benannt nach diesem Gericht, das man sich bei Im Übrigen heißt das Käse mit einem Ä. Das ist ein A mit 2 Punkten drauf und nicht mit Doppel-E. Käse, du Depp. irgendwelchen Supermärkten kaufen kann, so einen Käse, den man sich in den Ofen schieben kann, weil ich den irgendwann mal in einem Livestream gemacht habe. Fand er das witzig, sich so zu nennen. Und genau, das sind eben zwei der Hater. Rainer, ich habe gehört, du reist mit 5 Kilo Ofenkäse in der Gegend umeinander, stimmt das? Die muss man wirklich als Hater bezeichnen, die auf TikTok halt sowas, auf YouTube halt so Videos und Sachen veröffentlichen, posten. Im Fall von Mimi ist es sogar jemand, der ein Mensch ist, der ziemlich aggressiv und auch ziemlich bösartige Aktionen abzieht. Wie Hacks und solche Geschichten. Wobei ich glaube nicht, dass er selber das mit dem Hack war, sondern eher, dass das entweder ein Auftrag von ihm war oder dass ihm jemand das einfach zugespielt hat. Da wieder so, ja, seine Daten sind gehackt worden hier von den bösen Haters. Aber die Sachen, die dann geleakt wurden, aus dem Hack, die hat er gar nicht geschrieben. Rainer, was jetzt? Rainer, wenn ich Fake-Sachen schreiben würde, um die dann zu veröffentlichen, um dich schlecht dastehen zu lassen, dann darf ich mir doch die Mühe nicht machen, vorher deine Cloud zu hacken, oder? Oder? Ich glaube nicht, dass er selber den Hack gemacht hat. Okay. Ja, ich kann leider keine Kamera anmachen, weil ich bin beruflich noch und deswegen ist es ein bisschen schwierig. Ich kann Alles da gut. leider die Kamera. Ich hoffe, ihr versteht das. Du warst neulich schon mal da, glaube ich, oder? Das Profilbild. Ja, ich war letztens auch sticht drin. ins Auge. Genau. Rainer, du hast ja mal gesagt, dass du deine Steuern in den USA gezahlt hast. Wie bist denn hatten du wir vorhin damit? schon als Thema. Ach so, Das okay, da war ich das dann wurde noch vorhin, nicht drin. ich kann es dir erklären, weil das Thema hatten wir vorhin kurz. Das habe ich irgendwann mal gesagt, weil mir Leute tierisch auf die Nerven damit gegangen sind, ob ich Steuern Nein, Rainer, das hast du gesagt gehabt, weil du das tatsächlich geglaubt hast. Rainer, jetzt tu nicht das so, wie wenn das ein Spaß gewesen wäre. Da habe ich die Leute bloß verarscht. Nein, Rainer, du hast das steif und fest behauptet, dass du deine Steuern in den USA bezahlst und deswegen in Deutschland keine Steuern zahlen musst für deine TikTok und deine YouTube und YouNow-Scheiße. zahle. Dachte ich, frag da mal kurz. Aber gut, dann weiß ich jetzt Bescheid. 2 Personen dann. Habt ihr eigentlich Narco mal wieder gesehen? Hm? Wir können auch eventuell noch auf halb ausweiten, wenn wir es ein wenig kürzer halten. Okay. Ich möchte bitte die Gesichter dazu sehen. Ja? Keine Ausnahme bitte. Auch nicht bei den Kollegen, wo bei uns sind und sonst irgendwas. Keine Ausnahme. Okay. Okay, dann muss ich raus. Tschüss. Wenn natürlich die Kamera kaputt ist, dann kannst du ja nichts dafür. Aber Du hast dich vor. Rainer, da muss ich raus. Alter. Und wie gesagt, ich glaube immer noch fest, der Kamera fehlt überhaupt nichts. Vorbereitet, kann das sein? Ein Selbstverständlich. Applaus bitte, Jason. Ein Applaus. Ja, Mann. Ja, das muss ich bitte aber mal schön. kurz anmerken, ne? Ja. Auf TikTok gibt es echt wirklich viele coole Leute mit coolen Masken. Danke. Finde ich. Das stimmt, ohne Scheiß. Habe ich wirklich schon echt Du verrückt. musst bloß aufpassen, ne? Weil ich hatte einen bei mir im Live, der hat eine Hat der Maske La- hast du aufgehabt und Lacoste ist direkt Logo gesperrt worden, ne? Wegen Ich was? will nur Wegen der sagen. Flagge? Nein, wegen der Maske. Normale Dinger gehen. Kommt drauf an. Sowas geht, weil haben auch viele Weiß Tänzer ich und nicht, so. Bro. Ich hatte bei mir im Live einen Kollegen, den haben sie gesperrt. Aber es gibt doch auch Aber nur Maske 10 zum Minuten. Beispiel. Ja. Ich habe gesagt, ich habe auch schon Leute mit so richtig krassen, aufwendigen Drachenmasken gesehen. Also richtig, da gibt es auch irgendwie gesehen, eine, der in hat eine Amerika. blaue und eine hat eine rote Maske. Richtig. Geil, jetzt versucht er vom Thema abzulenken. Im Übrigen jetzt hier ist der gute Mann. Ich glaube, das ist sein zweiter Auftritt, wenn mich nicht alles täuscht. War der doch schon mal als Schanze drin?
Und dann haben sie ihm gesagt, hier mit Frontkamera, und dann hat er gesagt, dann machen wir halt einen anderen Account, und da ist er wieder. Und Rainer hat gesagt, ja, ich erkenne dich dann sofort an der Stimme. Mal schauen, ob Rainer ihn an der Stimme erkennt. Ich irre, also. Ich feiere dieses Ding. Also ich habe den Stream jetzt schon seit Beginn an, seit Rainer hier drin ist, wieder verfolgt und ich sage ganz ehrlich, mir liegt sehr viel auf der Zunge, aber wir sollen es ja kurz halten, deswegen erstmal eine Frage. Rainer, kennst du den Unterschied zwischen einem normalen Psychologen, einem Psychiater und einem MPU-Gutachter? Also, es gibt ja noch viel mehr. Es gibt ja noch Kinderpsychologie und so weiter. Nee, also es gibt, Rainer, sag halt einfach nein. Sag halt einfach, nein, das kann er nicht. Er kann nicht sagen, nee, ich habe keine Ahnung, weil er keine Ahnung hat. Aber dann müsste er zugeben, dass er nicht alles weiß. Da kriegt der Narzissmus wieder. Ja, aber ist dir bewusst, wie das Ganze abläuft? Ja, natürlich, die haben ja andere Fragestellungen und die achten auch auf grundlegend andere Dinge. Also die wollen ja zum Beispiel sehen, dass du Einsicht zeigst und an dir selber arbeitest. Wenn du zum Beispiel einmal nur sagst, die Hater sind schuld daran, das heißt MPU nicht bestanden, als Beispiel Ja, jetzt. das trifft auf die MPU zu, genau. Ja, aber es geht ja um die MPU, du willst ja deinen Führerschein wieder. Ja, du hast mich gefragt, nee, warte mal kurz, damit ich jetzt nicht durcheinander komme. Du hast mich gefragt, ob ich den Unterschied kenne. Ja, ich kenne den Unterschied und ja, du hast recht, das, was du sagst, natürlich, klar. Es ging mir darum, Ja, dass du MPU vorhin anders. gesagt hast, du warst bei 2 Psychologen und die haben bei dir keinerlei Auffälligkeiten oder bis auf eben diese Minderung der Intelligenz festgestellt. Deswegen meinte ich, du stellst es, glaube ich, zu einfach vor. Die Intelligenzminderung ist vom Tisch seit der Verhandlung letztes Jahr. Ja gut, aber du hast ja selber in einem Video mal gesagt, dass du einen 86er IQ hast. Aber 85 Bruderherz, und der IQ das sage ich zu euch allen Kritikern, egal was, wie wir alle hier hochkommen, wie ihr hochkommt, ja. Stellt doch Fragen, die für euch wirklich sinnvoll, ob man. Ja, aber er hat doch eine sinnvolle Frage gestellt. Rainer hat halt bloß wieder vom Thema abgelenkt. Es geht jetzt darum, ob Rainer überhaupt geistig in der Lage ist, eine MPU zu bestehen. Spoiler-Alarm, nein, ist er natürlich nicht. Ja. Und darauf wollte er hinaus. Die Frage, ob er den Unterschied kennt, den er natürlich auch nicht kennt, hat ja genau darauf hinausgeführt, dass er sagt, hey, ich möchte hier die Grundlage für das Thema stellen. Das Thema wird sein MPU und ob du die Möglichkeit hast, sie zu bestehen. Deswegen müssen wir erst einmal klarstellen, kennst du überhaupt den Unterschied zwischen A, B, C? Und wenn das geklärt ist, dann können wir darüber reden, ob du die Chance hast, eine MPU zu bestehen. Jetzt hat Rainer vom Thema abgelenkt und jetzt sagt er, ja, er soll ihm halt eine normale Frage stellen. Er kriegt ja die Möglichkeit gar nicht, ihm eine normale Frage zu stellen, weil der Rainer wieder vom Thema ablenken muss. Und natürlich, hey, ganz ehrlich, ich würde Geld bezahlen dafür, bei der MPU vom Rainer mit dabei zu sein. Ich würde Geld dafür bezahlen, weil das ist so vollkommen utopisch. Warum, ne? Er kommt danach raus und verzeiht wieder hier bei der MPU alles Hater. Alles Hater. Die haben ihn absichtlich durchfallen lassen. Das war ein abgekartetes Spiel, etc. nachher seinen scheiß Führerschein bekommt oder nicht, gell? Was Ja, aber darum uns geht es doch. das? Selten darum geht es doch. Es ist ja, wie gesagt, die wenigsten Leute haten ja Rainer aufgrund seiner Figur oder sonstiges. Es geht hauptsächlich mir vor allem um die Lügen, die einfach immer dreister werden und die gilt es halt aufzudecken, weil ansonsten, ja, es kann doch nicht ewig so weitergehen. Und ich habe jetzt noch Das ist richtig. Das ist richtig. Danke. normal du gefragt, hast es ich bin aber- ja auch nicht laut oder so. Also, stellt doch Fragen, die wo so wirklich Dings sind. Und nur um das noch kurz abzuschließen, Jo, stell doch mal eine Frage, die so richtig Dings ist. Schlag mal nach im Buch. Hier, wahrscheinlich Bertelsmann Verlag, oder? Irgendwas Axel Springer mäßiges. Irgendwie, das große Buch der Fragen, die so richtig Dings Zeug sind. bei der MPU muss ich das anders Fließen, ja genau. angehen, das ist richtig, aber du hast jetzt im Prinzip auch noch keine Frage gestellt in Bezug auf eine Lüge. Ich habe Aber- einen IQ von 85, ja, Ja. aber ein Intelligenztest ist ja grundlegend darauf ausgelegt, bestimmte Punkte zu fokussieren. Und den Intelligenztest, den ich gemacht habe, das war der kleinste, den man machen kann. Und der Ja, ging aber- etwa 3,5 Stunden oder so. Und das hatte nur deswegen einen 85er IQ ergeben, weil ich aufgrund von meiner Legasthenie und meiner ADS Ja, Legasthenie, ADS, genau. Es sind die allerschlimmsten Hater, die zwei. Wenn er die zwei nicht hätte, wäre der hochbegabt. Sofort IQ von 185 etc. eingeschränkt bin in bestimmten Bereichen der Fragen, die gestellt wurden oder der Aufgaben, die ich gestellt bekommen habe. Wo ich besser Es ist auch wieder. Hier, IQ-Test hat zwar 85 abgegeben, aber eigentlich stimmt das alles gar nicht. Und eigentlich ist das alles gar nicht wahr, weil ich bin ja eigentlich so schlau.
Hatte aber in anderen Bereichen, wo ich auch gestellt bekommen hatte, besser abgeschnitten. Daher ist die Intelligenzminderung vom Tisch, da das aufgrund der ADS und der Legasthenie ein anderes. Nein, Rainer, er behauptet jetzt einfach, seit der Bedingung ist es vom Tisch. Nein, ist es nicht. Und du hast auch, wenn du bei 85 bist, ich glaube bei 85 ist die Grenze, ja, was noch im Normalbereich ist, dann hast du nicht eine Intelligenzminderung, sondern da hast du eine unterdurchschnittliche Intelligenz. Das sind nämlich auch schon wieder 2 Paar Schuhe. Ja, wenn du nämlich eine Intelligenzminderung hast, dann würde man dir höchstwahrscheinlich in einem gewissen Maße Teile der Mündigkeit absprechen können. Da dem nicht so ist, hast du eine unterdurchschnittliche Intelligenz und deswegen bist du immer noch mündig auf Deutschlands Straßen unterwegs. Und das ist ein Skandal für mich. Das ist ein vollkommener Skandal. Weil dann das Game, und solange das sich nicht ändert, dieser Zustand, wird das Game auf ewig weitergehen. Andere Ergebnisse erzielt hat. Ja, gut, aber. Und der sagt, er baut jetzt alles jetzt einfach vom Tisch. Und Rainer, der komplette Test bringt am Schluss ein Ergebnis. All diese Faktoren, wo du besser warst, wo du weniger gut warst, werden da alle zusammengefasst und da kommt am Schluss ein Ergebnis raus. Das ist der Wert, der. Du kannst ja nicht sagen, ja, hier in Teilen von dem IQ-Test war ich besser als in anderen. Jetzt nehme ich nur die und wenn ich bloß die nehme, dann bin ich gar nicht blöd. Hahaha, Trick 17. Dann hat der Sonderschüler wieder den Psychologen vorgeführt. Rainer, so läuft das nicht. Rainer, so läuft das nicht. Du kannst ja nicht sagen hier, keine Ahnung, zu irgendeinem Burm, warum bist denn du sitzen geblieben in der Schule? Du hast da praktisch fast nur 6er, sagt er, nein, Sport habe ich einen Einser. Wenn die anderen Noten alle nicht zählen, der anderen wäre ja Einser-Schüler. Ja, aber die zählen halt. Es gehört halt alles dazu. Es tut mir leid, Rainer, du bist halt derjenige. Aber So 86 wurde es ist auch ja, tatsächlich vor Gericht 86 ist ja offensichtlich Intelligenz gemindert. 85. 85, Entschuldigung, 85. So viel unter dem Durchschnitt ist es nicht. Ich 90 meine, ist der sorry, Durchschnitt in Deutschland. Also so Nein, der Durchschnitt ist, glaube ich, bei 100 oder 105 oder sowas. bei Nope. unter dem Durchschnitt bin ich gar nicht. Mein IQ ist Okay, 85. 85. Ja, 85 glaube ich dir schon, also das hinterfrage ich nicht. Ja. Ich schaue jetzt nochmal nach. Ja, das wurde Okay. Ja, ich habe jetzt nochmal nachgeschaut. Der durchschnittliche IQ in Deutschland liegt bei 100. Da bist du schon deutlich drunter. Und ich bin mir auch sehr sicher, ab 84 fängt auch wirklich die leichte geistige Behinderung an. wurde gesagt, du hattest. Ja, der Jetzt eine Punkt, meine der Frage, macht wenn der den 85 hat, gell? Wie viel hat dann der Henk dann? Henk wurde die meiste Zeit auch ins Wort gefallen. Er war nicht stark, er war an dem Tag vielleicht nicht Ganz sein kurz. bester Tag, aber er wurde immer unterbrochen. Rainer redet ja auch derzeit wieder vermehrt über sein ADS. Und da wäre meine Frage, ADS ist ja nicht dasselbe, aber ist ja auch egal, ADS. Und da wäre meine Frage, ist das Ganze diagnostiziert, Rainer? Ja. Wann? Oder du Natürlich. hast nämlich schon früher. Ja, von Dr. Ache hat das ja diagnostiziert, etc. Und der ist ein super Experte, was ADS angeht, weil er leidet da schon sein ganzes Leben lang drunter. In den Streams öfter mal gesagt, das ist nicht diagnostiziert, aber es sind alle Anzeichen darauf hingedeutet. Ich habe mich da im Nachhinein nochmal informiert. Also die Sache ist die, Ich habe mich da im Nachhinein nochmal informiert und habe festgestellt, hier, doch läuft. Ist, so wie es für mich am besten ist, so ist es dann auch. als ich in der Schulzeit war, in der ersten Schulzeit, also in den ersten Jahren, bin ich regelmäßig zum Psychologen von meiner Mutter geschickt worden, unter anderem wegen IQ-Test und was. Zum Psychologen von deiner Mutter, die hätten nicht mal besser zu deinem Psychologen schicken sollen, Rainer. Was weiß ich alles, keine Ahnung. Was der IQ-Test damals war, weiß ich nicht. Da bin ich noch zu jung gewesen, das wurde mir auch nicht mitgeteilt. Rainer, an Betracht der Tatsache, dass man dich auf die Dulli-Schule geschickt hat, wird der wohl so rosig nicht ausgefallen sein, der scheiß IQ-Test. Das wurde meiner Mutter mitgeteilt, glaube ich. Aber damals habe ich eben unter anderem die Leserechtschreibschwäche diagnostiziert bekommen. Rainer, du kannst doch nicht eine Lese-Rechtschreibschwäche diagnostiziert kriegen im ersten Schuljahr, bevor du lesen und schreiben gelernt hast. Also wer ADS hat, hat meistens, nicht immer, meistens auch die Legasthenie. So, und das ist durchaus diagnostiziert. Ich habe Ein Scheiß ist es. Einen Scheiß ist es. irgendwann dann, als ich aus dem Haus raus bin, letztes Jahr, habe ich dann einmal die alten Aufzeichnungen von meiner Mutter und Ja, Kelzepries, genau die alten Aufzeichnungen hast du gefunden. Rainer, halt dein Maul. Nein,
alles ist da nur drinnen geflaggt in dem Schuppen. Die Leute sind da reingegangen, man hat das gesehen. Wie dreist kann man lügen? Er hat die alten Aufzeichnungen von seiner Mutter gefunden. Ganz genau. Er ist in die Katakomben unter der Schanze ist er gekommen. In eine geheime alte Krypta. Ja, da hat er dann ein paar Rätsel gelöst und ist so eine Wand auf die Seite gegangen. Da hinten war ein Gang mit lauter Spinnenweben. Komischerweise haben da immer noch Fackeln gebrannt, obwohl er seit Anbeginn der Wongelei vor 25 Jahren keiner mehr drin war. Und dann ist er da zu dem Altar gekommen, dann sind Ritas heilige Schriften erschienen, wo drunter gestanden ist, dass der Rainer derjenige war, schon als kleines Kind. Halt dein Maul, Rainer. Halt einfach dein Maul. Du hast dir diese Scheiße aus deinem fetten Arschgebirge gezogen als Standardausrede dafür, dass du Brunzbiesel blöd bist und nichts anderes. Aber da gehabt, die dann, also ja, ich wusste es ursprünglich nicht. Ich hatte damals nur die Vermutung, aufgrund von verschiedenen Symptomen, die ich mir angeschaut habe und durchgelesen habe. Also es ist nicht diagnostiziert. Doch. Und ich habe dann, wie gesagt, die alten Krankenakten und Dokumente und so weiter mit durchgelesen, als ich aus dem Haus raus bin, als ich meine Akten und alles, was ich so zusammengesammelt habe, mitgenommen habe. Und ja. Nee. Mir fehlen die Worte. Verstaut habe ich mir die auch nochmal durchgelesen. Da stand auch, dass ich auch ADS diagnostiziert habe. Also das ist diagnostiziert und zwar seit meiner frühesten Kindheit. ADS, aber wohlgemerkt, nicht ADHS. ADHS ist ja die Aufmerksamkeit, Hyperaktivität. Hyperaktiv war ich nie. Irgendjemand schreibt was bezüglich, wie geht's seinen Kindern? Weil du hast ja mal gesagt, irgendwie, ja, geh mal zur Mama, also quasi, ja, ich muss noch meinen Sohn anrufen. Dazu habe ich mich letztes Mal auch geäußert. Das hat er schon 1000-mal gesagt. Klar. Das hat er damals bloß gesagt, um die Haters zu ärgern. Nee. Das war nicht, um die Haters zu ärgern. Warum war das? Ah ja, das war hier Content, weil das war hier witzig gemeint. So, da blödelt man dann halt ein bisschen rum als Streamer. So, da sind wir wieder. Scusi, ich musste kurz weg. Jemand hat, ich habe meine Lügen angesprochen. Ich muss weg. Ja, der hat gesagt, dass es nicht stimmt. Das war nicht. Das stimmt nicht, ja. Du hast jetzt noch einen spezielleren Fall angesprochen. Geh mal zur Mama. Die Aussage, ja, das ist aber tatsächlich der Fall gewesen. Das war aber nicht mein Kind. Rainer, halt dein Maul. Halt einfach wie wenn, während du da am Streamen warst, irgendwelche Freunde von dir mit Kindern in der Schanze waren. Rainer, die hinterletzten cracksüchtigen Rabeneltern hätten ihre Kinder nicht in deine Schimmelschanze mit reingenommen. Verzeih doch nix. Das war nicht mein Kind. Ach, come on. Zu dem Zeitpunkt, wo ich im Stream war, hatte ich Besuch da von einem Kumpel, der an der Garage ein bisschen was gemacht hatte und da hatte seine Freundin und sein Kind dabei. Und der ist bei mir immer ein bisschen rumgewuselt dann im Zimmer oder so. Ich erinnere mich an den Stream, da hattest du auch Besucher zu der Zeit, dann hätten die Besucher ja auch deinen Kollegen, der an der Garage arbeitet, sehen müssen. Ja, wurde ja auch sehr oft gefunden und gesehen. Ich glaube, es gibt sogar einige Livestreams oder einige Videos von den Hatern, Nein, Rainer, die gibt es nicht. Wo das zu sehen ist. Genau dem Stream jetzt gibt es auch quasi Beweise dafür, dass der Typ... Ich weiß nicht, ob das genau von dem Stream war. Ich weiß auch nicht mal mehr, wann dieser Stream war. Aber es gibt mehrere Videos, wo man meinen Kumpel und auch mich teilweise, weil ich ja nicht immer im Stream war, wenn er da war, normalerweise eigentlich gar nicht. Das war nur dieser eine Tag, weil ich da schon angefangen habe und da war, während ich den Stream angefangen hatte, kam der dann und musste ein bisschen was machen. Und weil ich halt das Werkzeug in die Garage und alles da hatte, hat er das halt bei mir gemacht. Und es ist vollkommen Rainer, es ist vollkommen utopisch. Und du beschwerst dich, dass dich die Leute wegen deiner ewigen Lügerei hassen. Rainer, was ist denn da? Es ist Jahre her. Jeder von uns weiß, dass du da Scheiße verzapft hast. Um zu provozieren. Warum kannst du jetzt nicht einfach sagen, yo Leute, ja klar, da habe ich Scheiße erzählt, so. Ich hab gedacht, das ist jetzt eine lustige Idee, um die Hater zu provozieren. Und dann habe ich das ja gesagt, das war halt super blöd. Aber Gumbel hat bei irgendwas repariert. Und seine Freundin ist mit dem kleinen Kind dann durch die schimmlige Schanze marschiert. Wenn man die Aufnahmen dann online findet, die sind nicht manipuliert von Hatern. Das weiß ich doch nicht. Ich habe sie nie gesehen. Ich weiß, dass die damals Wenn du sie nie gesehen hast, woher weißt du dann, dass es da Aufnahmen gibt, wo dein Kumpel
drauf ist. gefilmt haben. Ich weiß aber nicht, ob die veröffentlicht haben. Es wurde nicht alles veröffentlicht von dem, was gefilmt wurde. Und ich weiß es nicht. Ich kann dir nicht sagen, was manipuliert ist, wenn ich es nicht gesehen habe. Wie soll ich dir das beantworten? Ich soll ja nicht lügen. Also kann ich dir nicht beantworten, ob das manipuliert ist oder nicht manipuliert ist oder Ja, was aber- daran manipuliert ist. Ich weiß Aber ja nicht mal, was einerseits sagst du immer, dass Hater so Idioten sind und nichts auf dem Kasten haben, und andererseits traust du denen schon vor 5, 6, 7 Jahren zu, dass sie AI-Technik an ihrem Heimrechner komplett perfekt perfektioniert haben. Du hast recht, ja, das habe ich immer gesagt und daran halte ich auch fest. Aber ich würde einen kleinen Zusatz hinzufügen und zwar, dass das nur auf einen Großteil dieser Leute, die solche Aktionen durchziehen, zutrifft, aber nicht auf alle. Es gibt durchaus... Ja, so wie er sich halt gerade zurecht gerendert hat, der liebe Rainer. Wie er es gerade braucht für seine Geschichte. Einmal sind sie alle hageldumm und sind es blöd, irgendwie aus ihrem Leben was zu machen und alle arbeitslos. Und im nächsten Moment sind es praktisch die hochprofessionellen Cyberkriminellen, die eigentlich für den KGB arbeiten könnten. den einen oder anderen, und es schmerzt mich, das zuzugeben, der durchaus nicht wenig in der Birne hat. Das sieht man ja allein an der Tatsache mit dem Hack, der vor kurzem jetzt... Aber also Thema Hack, da habe ich auch gehört, dass du das Passwort jemandem mitgeteilt hast und dann die Person das Passwort weitergeleitet hat. Ja, das ist dann halt kein Hack mehr, sondern das ist halt einfach sauber blöd. Rainer, da hast du dann höchstwahrscheinlich selber gehackt. Also da ist nichts mit Hack oder so. Also um das nochmal klarzustellen, weil vorhin wurde ja auch gesagt, dass ich angeblich meine Cloud, dass es angeblich meine Cloud war. Ich sag dir jetzt mal Folgendes. Das ist alles seine Cloud. Das ist alles nur gelogen. In meine Cloud zu kommen, ja, die Cloud, die ich benutze, müsstest du in meinen Google-Account reinkommen. Mein Google-Account hat ein extrem langes alphanumerisches Passwort. Das alphanumerische Passwort. Die Geschichte mit dem extrem langen alphanumerischen Passwort, Alter. Mit Groß- und Kleinschreibung und mit Zeichen. Rainer, Groß- und Kleinschreibung und Zeichen kennst du gar nicht. Hast du dir mal angeschaut, wie du deine Kommata setzt? Gar nicht. Und Groß- und Kleinschreibung, bitch, please, Rainer. Und selbst wenn du dieses Passwort hast, bräuchtest du immer noch mein Handy in der Hand, weil du eine Zweifach- oder sogar Dreifach-Verifizierung hast, um überhaupt in den Account reinzukommen. Und dann müsstest du immer noch darauf hoffen, dass ich das in diesem Moment nicht in der Hand habe, das Handy, wo man das dann sieht, weil ich kann das dann nämlich mit einem Klick rückgängig machen, weil ich gefragt werde, ob ich mich wirklich von einem fremden Gerät in meinem Account angemeldet habe. Ja, und wie sind dann die Leute, wenn das alles so sicher ist wie Fort Knox, wie sind dann die Leute an deine Daten von deiner Cloud gekommen, Rainer? Ist sehr unwahrscheinlich. Und noch etwas. Niemand, und ich meine absolut niemand, hat das Passwort, oder zumindest von mir bekommen, das Passwort zu meinem Google-Account. Ja, aber offensichtlich, die Daten liegen ja vor rein und es ist Dutzende von Gigabyte. Also es ist ja krank, was da vorliegt. Es ist offensichtlich, dass die Daten vorliegen. Dutzende von Gigabyte. Ich weiß nicht, was davon alles echt ist. Es gibt ja auch, wie gesagt, einige Sachen, die da offensichtlich gefaked wurden. Ja, aber es gibt Metadaten, Rainer. Es gibt Metadaten, die kann man nicht faken. Ob du das glaubst Metadaten, oder nicht, in dem Moment, ob du das glaubst oder nicht, ist mir in dem völlig ja, okay, egal. Rainer, dann erklär mir doch mal, wie man Metadaten faken kann. Erklär mir das doch bitte mal lieber. Anstatt dich jetzt wieder rauszureden, aufzuschweifen, widerleg doch meine Aussage, bitte. Boah, dann hör halt auf, jetzt reinzuquatschen. Ich habe nie behauptet, dass man Metadaten fälschen kann. Habe ich nie behauptet, mit keiner Silbe. Ja, dann sind die Sachen ja auch nicht gefälscht, Rainer, oder hat niemand 2013 schon angefangen, deine Texte zu schreiben? Ich habe nie behauptet, dass die gefaked wurden. Das stimmt doch gar nicht. Er hat doch gerade gesagt, dass die gefaked wurden. Rainer, du hast doch vor einer Minute gesagt, dass die gefaked wurden. Und jetzt hast du, ich habe nie behauptet, dass die gefaked wurden. Die letzten Tage immer so hingestellt, dass es ja fast gar nichts davon echt ist. Ich habe nicht ein einziges Mal den Begriff Metadaten verwendet. Nicht ein einziges Mal. Nee, du hast es halt auf die winklerische Art gesagt. Winklerische Art. Ich habe gesagt, dass ich keine Daten, dass nicht alle dieser Daten echt sind. Ich habe auch nie bestritten, dass die Daten gefaked sind, aber ich sagte, dass nicht alles davon echt ist. Nicht alles. Ja, du hast... Ja, das ist... Ich habe nie behauptet, dass die gefaked sind. Ich habe nur gesagt, dass das nicht echt ist. Es ist... Der Rainer Winkler, der Mann, der sich schneller widerspricht wie sein eigener Schatten. Bedeutet vor einer Stunde oder so noch gesagt, du hast keine Cloud. Nein, ich sagte, ich habe eine Cloud, aber... das wird mir... Rainer, du hast auch schon behauptet, du hättest keine Cloud gehabt, sondern dass das alles auf deiner Festplatte war. Mir wurde was anderes in den Mund gelegt. Ich habe eine Cloud, an die niemand... Rainer, der Einzige, der sich Sachen in den Mund legt, das bist du jetzt, Adler. Und zwar
Dinge, die du dir besser nicht reinlegen würdest. Dann rankommen. Solltest. Ja, aber Ist aber Fakt immer noch ist, die wir kürzen Situation, das dass du Ganze eine ab, Rainer. Die Daten liegen vor, wir sind die doppelte Leute an die Daten Verifizierung gekommen. für meinen. Ich bin noch nicht fertig. Dann bräuchtest du immer noch eine doppelte Authentifizierung von meiner Cloud. Eine Authentifizierung. Ja, aber Rainer, beantworte doch bitte jetzt endlich die Frage. Wenn das alles so sicher ist, wie sind dann die Leute an deine Daten gekommen? Ja, aber Erst Rainer, dann wie sind kommst die du in die Daten? Cloud überhaupt Die Daten rein. liegen doch vor. Erklär mir doch, wie ist die Person in die Daten gekommen, wenn du wirklich Fort Knox quasi an Ich glaube, Danke, dass wir denselben Gedankengang hatten. die hätte da nicht rankommen. Ich sagte nur, dass die Cloud keine Chance bietet. Aber es gibt ja immer noch die Möglichkeit, dass irgendjemand von meinem PC irgendwas Schreib das geklaut Kartell, hat. musst du schreiben, nicht mir. Ne? Das heißt, hast überhaupt nicht. Ich gehe nicht davon aus, dass irgendjemand auf meiner Cloud war. Das kann gar nicht sein. Das würde ich überall nachweisbar Ja, woher hätten sie denn sonst die Daten gehabt, Rainer? sehen. Wie Ein gesagt, Teil davon ist nicht von mir. Ein Teil davon Ja. ist Entschuldigung für die Rotzerei. von mir. Wären sie in der Cloud, hätten sie alles. Und ich meine alles. Und dann Rainer, hätten die sie haben nicht verfickte irgendwelche- dann Tagebücher hätten von sie- 2010 oder sowas. Oh, Wahnsinn. 2010. Das ist weil doch ich die alles, auch Rainer, das geschützt ist dein hab. Leben in Textform. Ich sage, was? Nein. Das sind einfach ein paar. Weißt du, wie lange dieses Tagebuch ist? Das ist kein Leben. Ja. Das sind 5 Tage, die ich mir notiert habe. Und auch nur ein Teil davon. Der ganze Quatsch mit der Cloud und so weiter. Und mit diesem ganzen Blödsinn mal dahingestellt. Fakt ist, wenn die mal Fakt ist letzten Endes, dass jetzt eine Lüge kommt. Cloud gewesen, hätten sie alles. Und ich rede von Berichten von Steuererklärung. Ich rede von Und Krankenberichten. Ich rede von Abrechnungen. Ich rede von meinem ganzen Zeug, von jedem noch so kleinen Detail. Und das ist offensichtlich nicht der Fall. hast auch gut Fragen gestellt auch. Vielen Also, Dank an dieser Hey, Stelle. warte Die mal Firma kurz. dankt. Ich Ja. habe noch eine Idee für die Mhm. Zukunft. Ich würde gerne jedem Hater oder jedem Kritiker verbieten, eine Maske zu tragen. Sag's, Rainer. Sag's. Stellen neue Regeln auf, nur um. oder jedem Zuschauer oder jedem, der halt einfach gerne reinkommt und mir Fragen stellt, eine einzige Frage gerne stellen. Die würde ich bei jedem wiederholen. Die würde ich auch dir jetzt stellen. Ja, Warum, wenn ich dir Warum wenn ich dich so aufrege, wieso drückst du nicht den X-Button? Ne? Warum den X-Button nicht? beschäftigst du dich dann damit? weiß ich nicht. Also gute Frage. Wahrscheinlich der Gerechtigkeitssinn, weil es mich einfach, ich kann diese Lügen teilweise, die machen mich einfach verrückt, weil ich einfach nicht verstehen kann, wie wirklich Leute in dieser Welt Hilfe brauchen, auch finanziell, und denen wird nicht geholfen. Leute sind nicht bereit, denen auch nur 1 Euro zu spenden, und dann kommst du in diesen Fall. Das ist einfach nicht fair. Du finanzierst dein Leben durch diese Betteleien. Und Aber da kommt ist ja jemand. letzten Endes dann die Entscheidung derer, die mich da unterstützen dann. Dafür kann ich ja letzten Endes nichts. Es ist Ja, jeder. Nur weil ich die hier belogen habe und denen hier das arme Mobbing-Opfer vorgespielt habe, kann ich nichts dafür, dass die so blöd sind und da darauf reinfallen. ist ja nicht so, dass ich jemanden die Pistole auf die Brust setze und sage, du unterstützt mich jetzt oder ich erschieße dich. Du sagst nicht, ihr müsst mir Geld spenden. Du sagst sowas wie, es wäre gut, wenn ihr noch ein bisschen was spendet, Bitte. damit ich heute noch ein Hotel finde, sonst muss ich draußen schlafen. Und du weißt, du hast noch keine Nacht draußen geschlafen. Es ist emotionale Erpressung, die er da macht, der liebe Rainer. Und es ist ein guter Punkt. Chapeau. Das wissen wir beide. Dann weißt du mehr als ich. Rainer, ehrlicherweise, bitte, weil bitte. Ich war nämlich, stell dir keine Vermutungen an von Sachen, von Ja, denen du nichts Rainer. weißt. Das möchte Ja. ich dich noch bitten, ja? Du bist ja auf TikTok bestimmt auch bei anderen Leuten unterwegs, sage ich jetzt einmal. Ne? Ja, hin und wieder. Findest du, dass die das besser machen? Alle auf der gleichen Stufe. Alles dreckige Bettler in meinen Augen. Ganz ekelhaft. Ganz ekelhaft. Und die Letzten Endes aber ein Problem. ihren kompletten Moment, die ihren Content wirklich ausschließlich auf Matches auslegen, das ist der größte Schmutz. Also jetzt bei allem Also- Respekt. Geil. Oh Mann, ich feiere diesen Mann. Ich habe bisher immer bloß so kurze Ausschnitte gesehen, bei Glonta und so. Ich feiere jetzt, wo ich den kompletten Text habe, noch mehr. Lieber Laubsägen, Hater, wenn du das hier siehst, Hut ab. Mad Respects. Größter Schmutz. Bruderherz, Applaus. wie gesagt, ich finde das cool. Also, Du siehst doch allein, es fängt auf TikTok an und geht in der Politik weiter. Heutzutage kannst du dir alles erlauben und du musst nicht mal mehr zurücktreten. Ja, Dann solltest du dich aber doch eigentlich lieber an die Leute richten, die so etwas tun und nicht an die Leute, die das bekommen, weil letzten Endes Letzten Endes. das sind ja nicht die Leute dafür verantwortlich, die
das Ganze bekommen, sondern es sind die Leute dafür verantwortlich, die das Ganze bezahlen oder ausgeben oder finanzieren oder wie auch immer du das ausdrücken möchtest. Ja, aber wie gesagt, mein Lebensinhalt ist nicht Hayden oder sonstiges und ich verfolge dich, Rainer, und es regt mich bei dir auf und ich habe nicht mehr Zeit, um mich noch um andere zu kümmern. Aber ich meine, Rainer, bei dir gibt es ja mehr Gründe als die Bettelei, aber da müssen wir jetzt nicht weiter ausholen. Wir wollen uns ja kurz fassen. Da würde ich dir aber zum Abschluss noch einen Tipp geben, der vielleicht für deinen Seelenfrieden ganz sinnvoll ist. Der große Rainer verteilt Tipps. Da bin ich jetzt aber gespannt. Ich bin im Reine mit mir, Rainer. Ja, ich meine nur, dann lass es, weil dann hast du letzten Endes mehr Zeit für dich und für dein Leben und für alles, was du vielleicht jetzt momentan nicht schaffst, weil du dich eben in dem Fall jetzt bei mir auf mich konzentrierst. Oder Also, um jetzt mal für mich zu sprechen, es ist meine Herzensangelegenheit. Ich mache das gerne. Wie gesagt, wenn das Game zu Ende ist, ist das Game zu Ende, dann mache ich es halt nimmer. Dann suche ich mal ein anderes Hobby oder stecke mehr Zeit in die Hobbys, die ich habe. Aber es ist mir eine Herzensangelegenheit, deine Scheißlügerei aufliegen zu lassen, wo immer es mir möglich ist. Es gibt andere Leute im Game, die haben deutlich mehr IQ mit der ganzen Geschichte wie ich. Aber ich glaube schon, dass ich relativ gut informiert bin. Gut genug, um sehr, sehr viele Lügen sofort ansprechen zu können, wenn du sie rausmettelst oder dann im Nachhinein später vielleicht. Und das ist meine Herzensangelegenheit. Dass dann Leute, die das sehen, dann heißt es wieder, ja, ich habe hier bla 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 bla, dass man dann sagen kann, nein, Rainer, das war so nicht. Oder du hast doch gerade das und das und du hast hier und da das und das behauptet. In meinem Fall. Rainer, ich mache die Videos Fällen, in 30 Sekunden, schneide ich 2 Sekunden zusammen und lade sie hoch. Das ist Arbeit von insgesamt vielleicht 3 Minuten. Also das ist kein großer Zeitaufwand. Aber wenn dich Sachen über mich so aufregen, dann beschäftige dich halt einfach nicht mit den Themen, was mit mir zu tun hat. Weil dann hast du in der Zeit zum Beispiel mehr Zeit für deine Videos oder deine eigenen Sachen. Aber wo kommen wir denn dahin, wenn man alles einfach abnickt, nichts hinterfragt und einfach sagt, ich kann ja eh nichts ändern, also mache ich nichts. Das sollst du nicht machen. Ja, das sollst du nur bei ihm sollst du das machen. Du sollst andere Leute haten. Das ist es, was er sagen will. Ihn sollst du in Ruhe lassen, damit er seine Lügengeschichten verteilen und seine Barne erbetteln kann. Andere Leute sollst du haten. Der große Anti-Mobbing-Jesus hat gesprochen. Aber im Allgemeinen Ofenkäse bezogen, meine ich, ne? Ist es ja Wo so, ist dass Ofi? Ihr sagt die ganze Zeit, Ofi ist hier, der hat unter 1000, bla bla bla. Wo dass ist die der? die ganze Zeit so Zeug machen und ihre ganze Zeit damit verschwenden oder auch ihre ganze Existenz damit hinsetzen und was weiß ich alles. Und am Hauptsache die Luft scheppert rein. Hauptsache die Luft scheppert. Die Leute hier machen Zeug und hier verschwenden, was weiß ich. Well spoken. Der Satz ergibt keinen Sinn. Am Ende ist es aber dann auch so, dass sie damit, das habe ich komplett verloren und den Faden verloren. Sorry. Ja, richtig. Das haben wir gemerkt. Laut deiner Aussage, die machen ja Telegram. nichts anderes. Die stehen auf und hocken sich direkt an den Rechner und schreiben den ersten Hate-Kommentar. Davon gehe ich nicht aus, aber... Ja, so klingt es aber. Ja, das ist mir bewusst, aber hast du dich mal mit Telegram beschäftigt? Ich Alter. habe da mal bloß eine Woche reingeschaut, das ist schon ein Jahr oder was her. Ich habe da mal nur eine Woche reingeschaut und egal zu welcher Uhrzeit ich da reingegangen bin, es waren immer die gleichen Leute online und immer zur gleichen Uhrzeit und immer rund um die Uhr. Du wirst doch an jedem Hauptbahnhof dieser Stadt wirst du auch immer die gleichen Obdachlosen sehen. Jeden Morgen, aber heißt es, dass jeder Obdachlose da morgen schon sitzt und nichts macht den ganzen Tag. Du kannst ja nicht auf alle, nur weil die Gruppe den ganzen Tag nichts zu tun hat, ist ja nicht, dass die restlichen 98% das genauso machen. Nur um das klarzustellen, ich gehe nicht davon aus, dass es bei allen so ist, aber bei einem Großteil, die aktiv auf TikTok und so, oder nicht auf TikTok, auf Telegram meine ich sind, bei denen ist das eben so. Ich meine, jetzt Die sind aktuell schauen wir, 1000 und davon wie viele sind schauen auf 70.000 YouTube gerade online. zu. 1500 waren es vorher, als ich geschaut habe. Grüße gehen raus an dieser Stelle natürlich. Wo? Auf YouTube, wo? Nicht mehr wo genau, aber Wahrscheinlich Grüße gehen raus an auch. Inge auf jeden Fall. Ich finde diese Ironie übrigens mega krank an der Stelle mal angesetzt, dass sich jemand, der sich Anti-Mobbing-Guy nennt, jemand mit Mobbing beschäftigt. Also jemand, der gegen Mobbing ist, beschäftigt sich mit Mobbing und Ja, Rainer. übt den ganzen Tag Mobbing aus. Das finde ich Also, irgendwie dumm. mit Doppelmoral brauchst du jetzt nicht so weit aus dem Fenster lehnen. Da brauchen wir jetzt nicht anfangen. Ja, vor allem Rainer mit aus dem Fenster lehnen ist sowieso so eine Sache, weil bei dem der Schwerpunkt nicht mehr so ist wie bei einem normalen, gesunden Menschen. Das machen will wir jetzt nicht mit- auf, Rainer. Ich will nicht mit Doppelmoral anfangen. Ich finde das nur ironisch, habe ich damit sagen wollen. Ja, gut. Vielleicht ist die Person ja auch gegen Mobbing. Im Prinzip, Nachdem, was Inge ich gesehen restreamt ja hab, nur. Ich habe auch schon andere Sachen gesehen. Und auch Was schon hast du gesehen? Was andere hast du gesehen von Aussa- Inge? Auch schon andere Aussagen. Ja, zum Beispiel die Aussage, als ich von der Verhandlung rausgekommen bin, dass mich ich kann es nicht wortwörtlich wiedergeben. Dann lass es, Rainer. Dann lass es, Rainer.
Ich kann es auch nicht wortwörtlich wiedergeben, aber sinngemäß ist gesagt worden, gesagt, irgend sowas von wegen, hier der Richter hat Rainer irgendwie das Todesurteil ausgesprochen, weil die Leute jetzt wahrscheinlich ausrasten werden. Also es ist nicht gesagt worden, ich bringe den jetzt um, weil der nicht in den Knast gekommen ist, so wie Rainer das immer gerne darstellt, sondern es ist gesagt worden, dass es wahrscheinlich ist, dass durch dieses Urteil, und wie wir alle wissen, wie Rainer auf dieses Urteil reagiert hat, ihr habt nicht in den Knast gemusst, deswegen bin ich unschuldig, etc., dass durch dieses Urteil das Game so weit eskalieren könnte, dass tatsächlich was Schlimmes passiert. Das war die einzige Aussage und da ist überhaupt nichts Verwerfliches dran. Das war Einschätzung der Situation. Vielleicht kann ich es, vielleicht auch nicht, ich weiß nicht, ich will mir jetzt so aus dem Fenster lehnen. Hat Inge in seinem Livestream damals, und da hat er nicht gerestreamt, sondern da hat er selbst gestreamt, da war er ja auch fort anscheinend, hat er wortwörtlich gesagt, so, jetzt ist der Winkler oder Ich kann's nicht wortwörtlich wiedergeben, aber er hat wortwörtlich gesagt. der Drache oder wie auch immer mich bezeichnet, oder der Er hat nicht Drache gesagt. Oger, wie auch immer mich bezeichnet hat, ist jetzt freiwillig, der wird die Nacht nicht überleben oder so ähnlich. Also Ja, im und das Prinzip, sind wieder Einzelfälle, Rainer. der der bringt halt auch andere Dinge, nicht nur Restreams und so, ne? Und ich habe auch schon andere Videos über ihn gesehen. Ja, das Problem ist, Rainer, man kann dir egal was. 1700 Zuschauer auf YouTube, wie heißt es? Das stimmt. Streamen die dieses Ding hier? Wahrscheinlich, ja. Gehe ich Hä? von aus, gehe ich aber jedes Mal davon aus. Frank, Ja. das ist dein Herz. Ja, so, das heißt, diese Leute, die streamen und die tun und machen und so, finde ich, okay, cool. Unser Stream hier oder auch alle Streams, die wir gemacht haben, denke ich, dass vielleicht nicht alle, aber alle, die sie mitbekommen. Rainer, du weißt es ganz genau. Du behauptest zwar immer, ja, die Hater im Internet, die verfolgst du alle nicht. Die Großen verfolgst du schon. Du verfolgst Ofi. Ich wette was, dass du dir jedes Video von Ofi anschaust. Allein, weil du mad bist, wie 50 Affen auf Crack, dass Ofi auf YouTube Geld verdient mit Drachenlord-Content und du davon keinen Cent siehst. Du lauerst drauf, dass du Ofi melden kannst. Deswegen schaust du dir jedes Video von dem an. 100%ig. Und das gleiche machst du Quiz bei Mimon auch. Und bei Henk. Bekommen haben auf jeden Fall, werden sie wohl gerestreamt haben oder zumindest aufgezeichnet und hochgeladen. Ja. Und bei Inge wissen wir es ja. Da hast du es ja auch schon geschafft, einen Kanal wegmetteln zu lassen. Doch. Oho. Ich dachte, das wisst ihr, sonst hätte ich das schon längst erwähnt. Also es gibt so viele Plattformen. Das glaubt man auch. OnlyFans gibt es natürlich auch, weil es nicht nur diese... Leute, Ofi hat ganz klar gesagt, er gibt sich das nicht, respektiert das doch einfach. Kein Problem, na klar. Ich finde es halt ein bisschen komisch oder schade. Es liegt bei Ofi liegt es, glaube ich, daran, dass er einfach nicht gesehen und nicht gehört werden will, weil ihr jetzt Er will gehört werden, aber nicht sein Gesicht zeigen. Und das ist ja vollkommen legitim. die Regel aufgestellt habt, dass man die Cam anmacht. Weder Ja, Ofi nein, noch- das ist ja was anderes. Wenn noch, der jetzt kommen würde, müsste er nicht. Er müsste die Dings nicht anmachen. Oh, ehrlich gesagt, ich würde ihn schon gerne sehen. Das geht Ja. Oh ja, Rainer, du bist so ein widerlicher Mensch. Es ist unfassbar. Ich würde ihn schon aber gerne. Nein, du wirst den einfach nur liegen, weil du weißt, dass es Hater da draußen gibt, die sich die Finger danach lecken würden. Und weil du einfach so gerne tatsächlich einmal Leute im Internet hier einen Hassmob auf den Hals hetzen willst. geht auch für Mimi, weil wenn sich jemand so krass gegen mich äußert oder so krass auf mich schießt, würde ich schon gerne sehen, wie die aussehen. Rainer, wo schießt denn Ofi krass auf dich? Jeder andere Reactor-Hater-Kanal schießt krasser auf dich als Ofi. Das ist, ich weiß nicht, ob du das checkt hast, aber das ist sein Kanalkonzept. Diese ruhige, objektive Geschichte. Damit fährt er offensichtlich ja auch gut. Und ich muss auch dazu sagen, mich würde eigentlich auch Captain Metal, den könnt ihr natürlich gar nicht kennen, den gibt es schon ewig nicht mehr. Das war auch einer von den ersten Hatern damals. Wenn wir das auf YouTube machen würden, dann würden die kommen, oder was? Keine Ahnung. Ich kann aber nicht auf YouTube, weil ich auf YouTube ja gesperrt bin. Bevor ich meinen Kanal nicht zurück habe, an dem ich dann immer noch arbeite, Aber kann ich auf YouTube nicht streamen. was wäre, wenn du von unserem Kanal aus streamen würdest? Geht das nicht? Würde ja nicht gehen, weil dann müsste ich jetzt zu einem von euch hinfahren und mich mit euch treffen und mich dann bei jemandem von euch mit vor die Cam setzen. Und ich garantiere dir, Nein, Rainer. Nein. Hier, die könnten ja diesen TikTok-Streamen, ne? Einfach
auf YouTube streamen, so wie es halt Inge auch macht. Das würde ja gehen. Wenn das passiert, wird wahrscheinlich der Kanal gesperrt, weil das so viele von den Kritikern melden werden, dass das hinterher gesperrt wird. Also Aha. Rainer, du hattest Ja. ja gesagt, bis 8:30 ungefähr, ja? Wir haben noch 3 Minuten. Können wir noch einen Gast reinholen, oder? Mach ruhig, ich liege jetzt hier gerade, ich habe jetzt gerade keinen Bock aufzuhören, außer ihr schmeißt mich jetzt raus natürlich. Ich habe so nichts vor, ich wollte noch meine Serie Terra Nova zu Ende schauen, Okay. aber die kann ich auch später oder morgen zu Ende schauen. Ich liege hier gerade so und chill hier gerade. Okay. Früher, wenn ich sowas gemacht habe, auch bei mir selber Gäste oder so, dann sind die mal reingekommen und haben mit übelst lauten Musikbots und so weiter rumgeblärt. Finde ich gut, dass die das mittlerweile nicht mehr machen, dass man mittlerweile sich mit den Leuten unterhalten kann. Du hast ja einen, die haben bloß rumgeschrien, du hast keinen Ton verstanden, hast dich selber nicht mehr verstanden und hat dir fast die Ohren abgerissen. Also das war wirklich übel früher. Das ist nicht vergleichbar mit dem, was wir da am Anfang gehabt haben. Dieser Ofi-Account, kann es sein, dass es der Ofi selber ist? Weil dieser Account ist schon öfters, er hat schon zu mir mal gesagt, hey, der braucht 1000 Follower. Nicht geht, oder? Ich selber höre ihn ja auch nicht raus. Also, mein Kumpel hat damals gesagt, dass der neulich da war, als diese, wie hieß die, Daniela oder sowas ähnliches? Irgend so eine Frau, wo als Mann da war. Das soll wohl Ofi gewesen sein, angeblich. Das war, war das Ofi oder war das Mimi? Ich weiß es gerade nicht mehr. Auf jeden Fall hat es mir meine Spione haben mir gesagt, dass das angeblich derjenige war. Das ist eine Spione. Derjenige. Also ich habe schon. Die ich hab schreiben schon im Gäste- Chat bei YouTube, das war der, wie heißt der hier? Derjenige. Achso, den kenn Also ich. das war Den nicht kenn ich Ofi von dem oder irgendeiner, sondern so. derjenige irgendwie. Ja, du ganz ehrlich, ich beschäftige mich mit dem Thema Soja eigentlich gar nicht, ne? Mich kratzt das an sich. Ich finde das geil, dass er das immer noch nicht gecheckt hat mit derjenige. Die im Chat sagen, das war nicht Ofi, es war derjenige. Gar nicht. So, wenn ich jetzt nicht hier drinnen bin oder so, ich lese oder jetzt gerade die Sachen für meinen eigenen Stream vorlese. Ja, er liest, genau. Gerade hat er gesagt, ja, schau ich mir halt meine Serie weiter an. Rainer, du liest nicht. Oder so. Ich interessiere mich dafür nicht. Ich lese das nicht, ich beschäftige mich nicht damit. Ich schmier mir mal eben ein Brot. Boah, ich liebe Kräuterkäse, ne? Aber ich habe mir jetzt diesen blöden Exquisite gekauft und ich muss ja echt sagen, der schmeckt gar nicht. Hängt, Oder was? der hängt. Wie schon Ja, dann kauft er halt einen anderen, Rainer, du hast doch das Geld. Der hängt. Der hängt, ja. Also wenn, dann würde ich sowas überhaupt erst einmal ein wenig trainieren und bevor du jetzt halb drauf wirst, warte mal, stopp. Also, aber ich habe lange Zeit, in meiner Schulzeit habe ich lange Zeit verschiedene Kampfsportarten gemacht, unter anderem Kung Fu, Karate und Muay Thai. Und Muay, Alter. Muay Thai, ja, das hat er trainiert. Weißt du, Mai Tai, das ist ein Cocktail, Rainer. einer der Gründe, warum ich mich nicht auf einen Boxkampf einlasse, weil ich von Boxen absolut keine Ahnung habe. Ja, dann macht's halt einen MMA-Fight, Rainer, ist doch vollkommen wurscht. Und das ist einer der Gründe, warum ich mich auf sowas zum Beispiel nie einlassen. Ja, Rainer, der Grund, warum du dich auf sowas nicht einlässt, ist, dass du feige Muchte bist. Dass du erst das Maul aufgerissen hast und dann, wo du gemerkt hast, hat es kein Ernst werden, hast du den Schwanz einzwickt. Würde, weil ich erstens davon keine Ahnung habe und zweitens in einem Dann machen wir doch UFC, Bruder. in Anführungszeichen Straßenkampf Ja, machen wir doch UFC. wäre es ja so, dass ich ja auf verschiedene Kampfsportarten zurückgreifen könnte. Das heißt, ich könnte zum Beispiel wäre im Fall von jemandem, der nur boxt. Ja, Alter, jetzt Rainer, heute bitte dein Maul, ich kann mir die Scheiße nicht mehr anhören, mit dir hat so viele Kampfsportarten gemacht. Rainer, wir haben gesehen, deine tollen Roundhouse-Kicks, die du da damals gemacht hast. Und da hast du nur 50 Kilo weniger gewogen wie jetzt. Kann Muay Thai ein bisschen zu Muay Thai, Alter. Dafür, dass du das 6 Jahre lang gemacht hast, weißt nicht einmal, wer es heißt, ja? radikal, aber so in die Art, weißt du? Ich kann das alles organisieren. Ja, aber Ne? Ich bin da in einem Netzwerk, sage ich jetzt einmal, wo wir Veranstaltungen auch gemacht haben, unter anderem, sage ich jetzt einmal. aber ich bin 34, ja. Rainer, du bist 33. Ja, wie ein kleines Kind macht er sich wieder älter, wie er ist. Normalerweise hört man in der Zeit ja mit, sagen wir mal, Anfang 40, Mitte 40 hört man ja auf. Aber die Hauptkampfzeit liegt ja ab, sagen wir mal, 40, 45 liegt die hinter dir. Und außerdem, ich bin grundsätzlich keiner, der sich gern schlägt oder so. Ich habe mich damals, als ich in der Schulzeit viel gemobbt und geärgert und geschlägert und was ich alles wurde, habe ich mich irgendwann mit Kampfsport auseinandergesetzt, weil ich es zum einen cool finde, wie man sich dabei bewegt. Ich habe übrigens auch eine Zeit lang, jetzt habe ich den Namen vergessen. Ich habe noch was anderes gemacht, was mehr auf Körperkontrolle ausliegt, weil man sich einfach die Bewegung
Ich kann mir die Scheiße nicht anhören. Ich kann mir diese Scheiße, was mir auf Körperkontrolle ist. Leute, und die sitzen da und hören sich diesen Scheißdreck an. Leute, ihr wisst doch, wie er ausschaut. Schaut der Mann so aus, als hätte die geringste Körperkontrolle. Wenn du Körperklaus bei Google eingibst, dann kommt dem sein kreisliches Gesicht. Der Mann hat sich so behindert gefressen, dass er seinen Arsch nicht mehr abwischen kann. Und er erzählt jetzt da irgendwas von Körperkontrolle und Muay Thai. Muay Thai heißt das, du Depp. Und er geht auch nicht auf die Dinge ein, so, okay, dann machen wir halt UFC. Läuft. Ja, aber da bin ich jetzt selber auch schon zu alt. Nein, es geht da nicht darum, dass du irgendeine Meisterschaft gewinnst. Es geht darum, dass du vom Henk verwemsen lässt. Bums um. Und da ist Schiss davor. Abläufe finde ich einfach mega, unabhängig vom Kampf. Wenn ich irgendwann wieder mit Kampfsport anfangen sollte, einfach um meinen Körper wieder ein bisschen gesünder zu halten. Tai Chi übrigens war das. Wird nicht stattfinden, Rainer. Es wird nicht stattfinden. Genauso wenig wie du deinen Führerschein wieder kriegst. Rainer, du bist 33 Jahre alt und mit 40 liegst du in der Kiste. Was ich jetzt den Namen Ah, Tai Chi meinst du? Genau, und das wär zum Beispiel auch etwas, was ich wieder anfangen würde. Ich würde Tai Chi wieder machen, einfach. Und der einzige Kampf, den du noch führst in deinem Leben, ist der gegen Herzkrankgefäße und Diabetes. Um meinen Körper wieder ein bisschen in Form zu kriegen und einfach mal selber gesünder zu leben. Ich habe das damals nicht gemacht, um mich in irgendwelchen Wettkämpfen zu profilieren oder so. Und im Notfall, wenn mich jemand attackiert oder so, gestellt genug zu sein, um einfach dagegen anzukommen. Und ich habe das nicht oft gebraucht, aber ich habe das 2-3 Mal in meinem Leben gebraucht und es hat mir 2 oder 3 Mal auch das Leben gerettet. Ja, ey, da halt dein Maul. Tatsächlich. Und nicht zuletzt auch, weil mich... Tatsächlich sogar jetzt hat er. Ja, das war die Geschichte, wo er den Leuten irgendwie das Messer aus der Hand gekickt hat und ihm dabei die Bratzen brochen hat und ach, geh weiter. Da in 2 der 3 Fälle jemand mit dem Messer angegriffen hat. Entschuldigung, 4. In 3 von 4 Fällen. Man trainiert wie bei Rocky. Monatelang. Das sieht immer, im Film sieht es immer besser aus, als es letzten Endes dann wirklich ist, weil Letzten Endes. am Ende hockst du nämlich nicht da und sagst, ja. Und am Ende hockst du oben an der Stufe und denkst dir, scheiße nochmal, nein, und brichst zusammen. So ungefähr. Also das letzte Mal, dass ich aktiv trainiert habe, das ist echt ewig her. Das ist so geil. Ja, Rainer, du kannst keine Treppe gehen, ohne dass du oben zusammenbrichst. Deswegen hast du dein Wichsdaddelzimmer auch ins Erdgeschoss der Schanze verlegt gehabt. Damit du nimmer in den ersten Stock aufmetteln musst. Ja, also wirklich, ich rede von wirklich aktiv, ne? Also nicht irgendwie mal einen Tag oder 2, sondern wirklich mal wochenlang, monatelang. Das war sogar noch lange vor YouTube. Wobei, ein Jahr lang, da habe ich zwar nicht trainiert, aber da bin ich ein Jahr lang jeden Tag eine bestimmte Strecke abgelaufen und das war auch keine geringe Strecke. Die bin ich aber bloß spazieren gegangen. Ich werde die ersten Fragen. Ja, Rainer, erstens ist das gelogen. Du hast eine Handvoll Mal irgendwie dein Drache geht Ding gemacht und hast festgestellt, dass da jedes Mal nach einem Kilometer zu Fuß durch die Walachei wongeln komplett am Sack warst und dann hast du es genauso wie alles andere auch wieder bleiben lassen. Der Drache läuft und das hat mit Sport nichts zum Tor gehabt. Die jetzt dann von jemandem wieder kommen, ist, hast du wirklich Kampfsport gemacht? Das ist doch schon wieder eine Lüge gewesen, bitte? Ja, es ist ja auch eine Lüge gewesen, Rainer. Es war ja auch eine Lüge. Rainer, wenn ich besoffen von der Kneipe heimtorkle, dann ist das auch nicht ein Gewaltmarsch gewesen. So, dann bin ich besoffen vor der Kneipe heimgetorkelt. Darf ich fragen, um was es hier gerade im Live geht? Ich bin gerade gejoint. Du bist cool. Okay, ich erkläre es, kein Ding. Wie viel Zeit hast du? Ich erklär's jetzt die nächsten 3 Jahre, dann bist du auf dem Stand. Alles klar? Yes, sehr gut. Ich folge inzwischen schon so vielen Leuten, ne? Ich weiß gar nicht, wie vielen Leuten. Ich glaube, irgendwas um die 15.000, also 1500 oder so. Du folgst 15.000 Leuten, oder was? Hey Rainer, die Kriminalpolizei hat mich angerufen wegen dir, hat gemeint, hey, die meint so, Herr Williams, haben Sie Beef mit dem Drachenlord? Ich so, weil ich habe mir erst gedacht, okay, das wären Leute von dir, also nicht von dir, aber wären halt die Leute, die dich hetzen, so, weißt du, die Hetzer. Und dann bin ich
Dann, zur Wache gefahren und dann waren die es echt, weil ich gedacht habe, hey, ne, das kann ja nicht echt sein. So. Was wissen Sie überhaupt, was Beef bedeutet? Ja, haben Sie Beef mit Drachenloch? Beef? Beef? Hast du mir das verschwiegen, J-Love, dass wir Beef haben, wusste ich auch nicht. Ja, nee. Dann rief mich einer vom Staatsschutz an. Was zur Hölle? Ja, was können Sie uns über den sagen? Ich so, was Staatsschutz? Alter, was macht die Tussi da unten links? Alter, da wird gepostet, dann werden die Titten schön in Szene geworfen, dann die Haare in der Gegend umeinander geworfen. Ist das jetzt TikTok oder ist das hier Susi.live oder was? Du hast mich richtig in die Bredouille gebracht. Und dann jetzt habe ich, nachdem das passiert ist, habe ich meinen Cousin in den USA angerufen, der ist beim Secret Service. Und dann kam eine E-Mail aus Rammstein. Digga, du bist die Hölle los gerade, Alter, wegen dir. Was ist denn los? Was bist du beim Geheimdienst oder was? Was ist los mit dir? Was ist mit Na dir? klar, ich bin. Komm, Leute, ich will mir jetzt die Scheiße. Kann mir irgendeiner sagen, ab wo hier wieder tatsächlich Hater im Ding sind? Ich mach kurz Pause und suche jetzt Hater, weil den Schmarrn brauchen wir nicht geben. So, Leute, ich habe jetzt ein bisschen vorgespult. Ich habe jetzt hier bloß Heavy Metal gehört. Schauen wir mal. Da könnte es jetzt wieder interessant werden. David! Alter, ich habe gerade einen Diamant bekommen von Ben. Dankeschön, Alter. Heavy Metal? Metal gibt's keine Altersbegrenzung. Da raven die 14-Jährigen zu die 86. Also im Heavy Metal raved überhaupt niemand. Ricardo, mein bester Freund war damals Heavy Metaler, Ricardo Gonçalves. Irgendwann mal, weil sich eine Frau, also als sich in eine Frau verliebt, die in mich verliebt war, da hat er ein bisschen Clinch gerochen. Also Heavy Metal ist manchmal so eine Richtung, da sage ich dir wirklich, Rainer, das ist schwierig. Es ist eine sehr extreme Richtung. Ne? Die Leute, man weiß halt immer noch nicht, ich bin ja wissenschaftlich behaucht. Ich würde gerne wissen... Weil du bist wissenschaftlich behaucht. Ist das nicht der Typ, der das letzte Mal bei Hank auch so brutal ausgerastet ist? Ich glaube, dass du substanzmäßig behaucht bist. Warum man diese Stimme so hoch stellt und sehr aggressiv wirkt und dann nochmal dieses ganz Dunkle, ne? Also, und dann noch Bock hat, sich die Köpfe einzuschlagen beim Tanzen, dass man plötzlich eine Gehirnhautentzündung oder was auch immer dabei. Oida. Warum? Ja, bitte. Es gibt den Clean-Gesang, also sprich einen normalen Gesang. Aber jetzt kommt der große Metal-Experte, Rainer Winkler. Der verzeiht euch jetzt nochmal, wie das ist. Dann gibt es ja das nennt sich Growlen. Und dann gibt es noch das Screamen. Das ist so ganz hoch, ne? Ja. Und dann gibt's noch Feinheitsunterschiede wie Pig Screaming und so weiter. Danke für die Diamanten. Geht grad vorab. Also es gibt ganz verschiedene Unterschiede. Richtig. Es gibt zwei Arten von Metlern. Das erste ist... Nein, Rainer, es gibt nicht zwei Arten von Metlern. Es gibt nicht... So bezeichne ich das. Ich glaube nicht, dass das offizielle Begriffe sind. Das erste ist der Poser. Der Poser ist so der Typ, der damit angibt, dass er Metal hört. Ja, sowas wie du. Bloß mit dem Unterschied, dass du kein Metaler bist. Rainer, du hast diese Metal-Poserei benutzt, weil du gedacht hast, hier, damit kannst Aufmerksamkeit farmen. Du hast sie in diese Metal-Subkultur reingezeckt, weil du der Meinung warst, hast du den geringsten Widerstand zu erwarten. So war es ja dann auch. Rainer, du hast zu dieser Musikrichtung, zu dieser Subkultur, zu diesem Lebensstil null, aber auch gar keinen Bezug. Dass er aggressiv ist, dass er hart ist, dass er geil drauf ist und so. Und dann gibt es den wahren Metaler. Der wahre Metaler ist der Typ, der Metal wirklich lebt. Und im echten Metal spielt es keine Rolle, was du an Musik eigentlich außer Metal noch hörst. So, da läufst du vorbei und da kannst dir echt kein Scheiß passieren, dass da Helene Fischer läuft. Also bei denen auf dem Z-Platz an ihr. Im Übrigen, ich spreche niemandem ab, der auch mal zwischendurch was anderes hört, also dass er kein Metaler ist. Brauchen wir nicht drüber reden. Ja, ich höre auch nicht nur Metal. Aber größtenteils. Allergrößtenteils. Aber es gibt halt tatsächlich einfach Vollidioten, die einfach bloß auf dem Zeltplatz, auf dem Festivalgelände irgendeine
pralle Scheiße laufen lassen, bloß um anderen Leuten auf den Sack zu gehen. Und das sind meistens keine Mettler. Das sind irgendwelche Vollspackos, die ansonsten der Meinung sind, hier, wenn Mami ruft, um 6 gibt's Essen, dann wird ganz schnell und auf dem Festival müssen sie dann irgendwie den Harten raushängen lassen und Leuten auf den Sack gehen. Die habe ich richtig gefressen, Die habe ich richtig gefressen. Festival ist immer ein bisschen Eskalation, aber das ist keine Ausrede dafür, sich wie ein Arschloch zu verhalten. Und dann gibt es natürlich einfach so Mitläufer-Spastis wie Rainer, die halt einfach bloß, damit sie dabei sind, mitgefahren sind. Das ist dann Rainer. An dem Zelt. Das sind die echten Mettler. Wenn du auch ein Die echten Mettler hören Helene Fischer an ihrem Zelt. Genau das wüsst ihr aber, Rainer. echter Mettler bist und mit den Leuten klarkommst, mit denen kannst du dir die Schädel einschlagen, dann wird aufgestanden, sich die... Aufgestanden? Nein, Rainer. Das ist also ein Schmarrn. Ja, da schlagt man sich die Schädel ein und danach trinkt man wieder ein Bier miteinander und dann ist wieder alles gut. Na, wenn ich wirklich auf dem Festival jemanden hab, wo es so eskaliert, dass ich dem eine aufs Maul hauen möchte, dann will ich mit dem danach nicht wieder ein Bier trinken. Weil dann ist es nämlich genauso ein Arschloch wie du gewesen. Und auf die Leute kann ich gepflegt verzichten auf dem Festival. Die Faust gegeben oder sich umarmt und dann wird ein Bier gesoffen. Das ist echter Metal. Aber blödeln bei dieser Physik und bei dieser Mathematik der Intelligenz dieser Welt und dann nochmal diese Knöpfe einschlagen. Man merkt. Also zum einen haben wir den einen Typen, der ist schon wieder vollkommen zugestopft und hat keine Ahnung von gar nichts. Und dann war Rainer, der dann an und mit seinem Blödsinn da verzapft. Es ist ja nicht mehr auszuhalten. Ist nicht, dass das anders definiert sein muss? Verstehst du, was ich meine? Weil, will wirklich, wie gesagt, auf die echten Mettler hinaus, weil die Poser sind halt immer so, die wollen einfach nur Krawall und Schlägerei. Das sind quasi die Fakes. Aber die echten Mettler, die stehen auf Pogo und auf aggressiven Gesang und so weiter, weil die ihre ganze Power, ihre ganze Aggressivität in der Musik rauslassen. Weißt du, da wo es niemanden weht. Es tut mir leid. Ich kann mir diese Scheiße nicht länger geben. Ich schaue jetzt einfach, ob da noch irgendwas Interessantes kommt und ansonsten mache ich dann Schurch, weil ich höre mir nicht noch eine halbe Stunde lang diesen Schmarren an. Nein, also ganz ehrlich, ich habe jetzt da ein bisschen durchgesäppt. Es kommt auch nichts sonderlich Interessantes hier. Wenn der Laubsägenmensch nochmal gekommen wäre, wäre ich nochmal eingestiegen. Es kam noch einer, der dann tatsächlich lustige Fragen gestellt hat über die Freundin aus Denken. Dann hat Rainer da wieder irgendeinen Schwachsinn verzapft. Dann hat er wieder behauptet, er wäre über 1,90 groß und fast 200 Kilo schwer. Rainer, du bist deutlich unter 1,90 und deutlich über 200 Kilo schwer. Und dann hat er wieder Sachen relativiert. Er bettelt ja gar nicht im Internet, bla bla bla. Leid nah, sein Schmarrn. Nee, machen wir nicht. Tut mir leid, es ist mir zu anstrengend jetzt auch. Ich habe jetzt dann, sind wir schon wieder bei 1 Stunde 46. Das heißt, ich habe jetzt über 3 Stunden Material mit dieser Scheiße da aufgenommen. Ich gebe mir den Rest einfach nicht. Ich schaue, dass ich die kürzeren Sachen noch behandle die nächsten Tage, aber seht es mir bitte nach. Es ist auch wirklich anstrengend. Ich muss jetzt erst einmal duschen gehen, es ist wirklich anstrengend. Na gut, ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wir hören uns relativ bald wieder, nehmen wir mal an, weil es ist ja auch schon wieder neuer Schmutz hochgeladen worden. Und ja, dann bleibt mir nicht viel mehr zu sagen, außer tut nicht, was Rainer tut. Und Metal off.